So, meine Lieben, ich begrüße euch beim mittlerweile 110. Vortrag zur Apokalypse. Letztes Mal haben wir den 109. gehabt, ich habe gemerkt, da habe ich es gar nicht angesagt, aber diesmal ist es 110. Und wir haben auch einen neuen Wochenspruch, es ist der 6. Wochenspruch. Es ist erstanden aus der Eigenheit mein Selbst und findet sich als Weltenoffenbarung in Zeit- und Raumeskräften. Die Welt, sie zeigt mir überall als göttlich Urbild des eigenen Abbilds Wahrheit. Also es geht immer stärker hin in das zu fühlen, die Verbindung zwischen der Welt, die uns umgibt da draußen, und dem, was wir zunächst im kleinen Ich, in unserem Ego hier drinnen erleben, und dem, was sich draußen eben vor uns ausbreitet und wo in Wahrheit unser eigenes, wirkliches Selbst herstammt. Wir leben eigentlich in den Gesetzmäßigkeiten, in den geistigen Kräften der ganzen Welt um uns. Dort ist unser Ich wirklich zu Hause. Und das ist auch der Grund, warum wir uns wirklich verbinden können damit, ganz intensiv, und das ist immer auch eine Verbindung mit uns selbst. Also in Wahrheit, je mehr wir uns in die Welt um uns vertiefen, umso mehr kommen wir auch unserem wirklichen Ich nahe. Und das ist ein ganz wichtiger Punkt, also das zu unterscheiden, weil oft, glaube ich, die Missdeutung gemacht wird, ach, wir sind ja seelisch-geistige Wesen, und man nimmt aber das, was man jetzt so im Alltagsbewusstsein, im Inneren erlebt, schon für das geistig-seelische, das wir wirklich sind. Und es ist aber nur ein mehr oder minder müdes oder weniger müdes Spiegelbild davon. Und die Realität ist wirklich viel mehr draußen in der Welt zu verbinden, aber wenn wir uns damit verbinden, können wir sie natürlich auch in unser Tagesbewusstsein, das bis zu einem gewissen Grad dann hineinspiegeln. Aber dazu müssen wir erst halt die geistige Verbindung mit dem da draußen schaffen. Und die ist sehr, sehr intensiv. Also zum Beispiel also unser Ich, wenn sich unser Ich verbindet, jeden Morgen passiert es, wenn wir aufwachen und es wieder sozusagen in den Körper, in den belebten Körper hineinschlüpft, dann verbindet sich zum Beispiel das Ich ganz unmittelbar, nicht nur mit dem physischen Körper, sondern mit den ganzen Kräften, die in der physischen Welt wirken. Also mit der Schwerkraft zum Beispiel, aber auch mit den elektrischen Kräften. Das hat alles seine eigene Wirkung. Mit den Lebenskräften, mit den ätherischen Kräften. Und zwar unmittelbar, also nicht über irgendeinen Umweg, aha, physischer Leib berührt halt die Außenwelt, Ätherleib berührt irgendwo die ätherische Außenwelt, sondern unmittelbar. Unser Ich ist unmittelbar mit den Weltenkräften verbunden, die auch in der äußeren Welt wirken. Und mit den Gesetzmäßigkeiten, die drinnen sind. Ich meine, ich habe die ganz starke Verdacht, dass Physiker oder so, die sich beschäftigen mit den Naturkräften, vielleicht sehr abstrakt oder was beschäftigen damit, aber in Wahrheit sind sie auf der Suche nach ihrem Ich, das sich verbindet mit diesen Kräften und sich spürt darin in der Auseinandersetzung damit. Ich meine, bei manchen habe ich so das Gefühl, irgendwo so leise dämmert ihnen das im Hintergrund. Also wenn es vor allem Menschen sind, die auch ein bisschen was Tieferes suchen, die nicht nur halt Physik als professionelles Handwerk, sage ich mal, betreiben und halt einfach im technischen Sinn irgendwas erforschen, wie das funktioniert, sondern wenn sie auch ein bisschen mehr fragen, ja, was bedeutet das eigentlich? Was bedeuten diese Naturgesetze, was bedeuten sie für die Welt, was bedeuten sie aber auch für mich? Und dann merkt man eine sehr, sehr starke Auseinandersetzung damit, mit diesen Dingen. Also, und da werden teilweise wirklich sehr tiefe Fragen aufgeworfen, Fragen, die wir auch in den letzten Vorträgen behandelt haben, eben wie sich auch, wie soll ich sagen, unser Bezug zur göttlichen Welt verändert hat seit der griechisch-lateinischen Zeit und wie mit Beginn der Neuzeit, also mit Beginn des Bewusstseinsseelenzeitalters,
eine ganz andere Perspektive darauf geworfen wurde, die eigentlich erst so leise im Untergrund widerspiegelt, was alles sich geändert hat durch das Mysterium von Golgatha. Nämlich geändert hat sich das ganz Zentrale, dass das Göttliche wirkt durch das menschliche Ich. Und das ist das Primäre, das ist das, was die Zukunft bedeutet. Es wirkt natürlich noch sehr viel nach auf dem alten Weg, wo von oben aus der schöpferischen Quelle alles durch die ganze Folge der Engelhierarchien herunterströmt und dann bis zu den Elementarwesen herunter wirkt, in der Natur gestaltend, wirken noch auf die alte Art, aber das ist eigentlich nur mehr die Nachwirkung im Grunde dessen, was früher war und was in die Zukunft geht, was die Zukunft der Erde, bereits unserer Erde jetzt, auf der wir leben, und erst recht der zukünftigen Verkörperungen unserer Erde, also der zukünftigen kosmischen Zustände unserer Erde, da strömt dieses Geistige vom Ich aus. Und das bestimmt in Wahrheit die Zukunft. Also das ist ein ganz, ganz anderes Bild, als es die griechisch-lateinische Zeit hatte. Und wir haben gesprochen, dass darin ein ganz großer Punkt drinnen ist, der eben auch in der Theologie mittlerweile irgendwo erkannt wird, dass das auch bedeutet, dass Gott oder die göttliche Welt oder die göttliche Trinität ihre Allmacht und Allwissenheit aufgegeben hat. So könnte man das sagen. Denn es liegt, was passiert, immer mehr an den vielen, vielen Menschen, die ihre Impulse hineingeben. Oft gar nicht sich bewusst sind dessen, wie sie die Impulse geben. Weil es wird wahrscheinlich wenig Menschen geben, die jetzt zu Hause oder sonst irgendwo oder in der Natur sitzen, meditieren und genau wissen schon, welche Kräfte sie der Welt übergeben. Oder auch, wenn sie praktisch tätig sind. Aber indem sie tätig sind, geben sie Impulse für die Zukunft. Es gibt im Grunde keinen Menschen, der nicht immer wieder schöpferische Impulse auch weitergibt. Weil so oft auch an mich die Frage herangetreten wurde, ja, du sprichst so oft also von schöpferischen Kräften und das ist ja alles recht schön, aber mir ist eigentlich gar nichts bewusst davon, ich tue ja künstlerisch gar nichts und das kann ja doch nur wenige Menschen betreffen. Nein, es betrifft viel, viel mehr Menschen. Es liegt dieser schöpferische Impuls alleine schon dort drinnen, wie wir einer Pflanze begegnen, wie wir Tieren begegnen, wie wir der Natur begegnen, überhaupt draußen. Vor allem auch, wie wir anderen Menschen begegnen. Und ja, da mag vieles uns als Routine erscheinen und wir haben halt unsere täglichen Floskeln, Guten Morgen und erleben eigentlich nicht sehr viel dabei und trotzdem ist ein Austausch da. Trotzdem ist ein Austausch da. Der lässt sich natürlich unendlich steigern und vertiefen und immer mehr ins Bewusstsein heben. Und das wäre, was heißt das wäre? Das ist die große Aufgabe in unserem gegenwärtigen Bewusstseinsseelenzeitalter. Uns dieser Dinge, die wir, naja, ich sage mal, bis jetzt weitgehend unbewusst gemacht haben, fast automatisch. Wir haben es halt so gelernt und wir sind es gewohnt geworden, uns in diesen und jenen Situationen so oder so zu verhalten. Aber es geht darum, das ins Bewusstsein zu heben, immer mehr ins Bewusstsein zu heben und vor allem sich bewusst zu werden, was sich dabei eigentlich abspielt, wenn zwei Menschen einander begegnen. Wir können eigentlich gar nicht anders, als uns in gewisser Weise intuitiv mit dem anderen zu verbinden. Selbst wenn das heute durch das moderne Leben extrem stark behindert wird. Aber gerade das ist der Aufruf zu erwachen daran. Gerade das. Es war früher viel leichter, viel selbstverständlicher, aber auch viel, ich sage fast instinktiver, das Verhältnis zwischen den Menschen. Man ist einfach hineingewachsen in das, es war selbstverständlich und heute ist in Wahrheit gar nichts mehr selbstverständlich oder immer weniger selbstverständlich und je weniger es selbstverständlich wird,
desto mehr ist es aber ein Aufruf, wach auf, wach auf. Es ist ein riesiges Potenzial an Kräften da und du nutzt sie gar nicht. Beziehungsweise du kriegst gar nichts davon mit, von den Kräften, die da sind. Also, wenn wir uns so intensiv mit der Apokalypse beschäftigen, ich meine, die Apokalypse des Johannes ist ein Buch für viele, viele Generationen, für viele Menschenzeiten, aber es ist ganz besonders ein Buch für unsere jetzige Gegenwart. Und zwar gelesen in dem Sinne, wie es der Titel eigentlich sagt, Apokalypsis Jesu Christi, Enthüllung des Wesens Jesu Christi. Und zugleich, das ist der nächste Nachsatz, der kommt, zugleich damit verbunden Enthüllung des Wesens des eigenen Ichs. Also was ist das Ich? Als eben mikrokosmisch dasselbe in gewisser Weise wie das, was der Christus im großen, im makrokosmischen Sinn ist. Und im Menschen verbindet sich das jetzt noch dazu, dieses makrokosmische Christus-Ich mit dem mikrokosmischen Menschen-Ich. Und da kommt ein Prozess instande, durch den wir in ständiger Zusammenarbeit mit dem Christus, auch ob wir davon wissen oder nicht, an der Veränderung der Welt mitarbeiten. Nur natürlich, wenn wir es bewusst machen, dann wird das Ganze in einer viel reicheren Weise sich entfalten können. Weil was wir jetzt machen, ist halt so eine Mischung, die kommt aus den Impulsen, die wirklich aus dem Ich kommen, viele Impulse, die aber aus dem Ego kommen. Was ist das Ego? Das Ego ist in gewisser Weise das seelische Spiegelbild unserer Ich-Tätigkeit, aber sehr beeinträchtigt oder sagen wir es etwas höflicher, mitgestaltet durch die Wirkung der Widersacherkräfte, die durchaus notwendig ist. Und zwar notwendig ist bis zu den tiefsten Widersacherkräften, bis zu den soratischen Wesenheiten, also den Wesenheiten, die da dahinter stehen. Und von diesen Wesenheiten haben wir gesagt, dass das Wesenheiten sind, die in Wahrheit nicht von der Gottheit selbst bestellt wurden zu dem Dienst, sondern die, ja, wie soll ich sagen, aus einer anderen Entwicklungslinie kommen, sich in gewisser Weise hineingemischt haben in die Entwicklung, die da drinnen ist jetzt, in gewisser Weise aber dadurch auch erst ermöglicht haben, dass die Entwicklung des Menschen zur vollen Freiheit geschehen kann. Obwohl sie alles dazu tun, um das zu verhindern. Aber ohne diese Wesenheiten wäre unser ganzer Kosmos ganz anders, als wir ihn jetzt kennen. Ich meine, die Gottheit hat dafür gesorgt, indem sie die anderen Widersacherkräfte, also die luziferischen, die arimanischen, die asurischen Kräfte zugelassen hat, ja, den Weg zur Freiheit in die Wege zu leiten. Aber dass es in der radikalen Form gehen kann, wie es jetzt möglich ist, dazu sind auch diese soratischen Wesenheiten notwendig. Und sie haben schon in der Vergangenheit eine große Rolle gespielt, also zum Beispiel, damit die Erde sich als eigenständiger Himmelskörper bilden konnte, dabei waren sehr wesentlich auch die soratischen Wesenheiten beteiligt. Die haben eigentlich diese Trennung vollzogen, nämlich so, dass diese Trennung in der Art geschehen konnte, wie sie eben geschehen ist. Sonst wäre also eine ganz andere Art von Trennung passiert, die nicht so radikal gewesen wäre wie die wir erlebt haben jetzt. Und die im Grunde ja, im ganzen Kosmos Standard geworden ist, könnte man sagen. Also wo sich Planeten wirklich als letztlich feste, kristallisierende Weltenkörper ablösen von ihrem Zentralgestirn. Das ist eine
eine ganz sonderbare, in Wahrheit für uns halt nicht sonderbar erscheinend, weil für uns erscheint selbstverständlich, dass wir halt einen festen Boden unter den Füßen haben. Und fest nicht nur im Sinne, dass das eine glasartig erstarrte Masse ist, das wäre etwas rein Mondenhaftes noch, sondern dass die auch zu kristallisieren beginnt. Aber die Erstarrung war die Voraussetzung. Auch diese glasartige Erstarrung war die Voraussetzung dafür, dass sie überhaupt erst kristallisieren kann. Und durch wen kristallisieren kann? Durch das Menschen-Ich. Oder durch die Menschen-Iche. Durch niemand anderen. Die Ich-Kräfte sind dieselben Kräfte, die die Kristallisation in Wahrheit bewirken und in dem Kristall ein im Grunde sehr, sehr materielles Gebilde schaffen einerseits, also das härteste im Grunde, wenn man nimmt, beispielsweise einen Diamanten hernimmt, der Diamant ist praktisch das härteste Material, das es gibt, nicht nur auf der Erde, sondern im ganzen Kosmos eigentlich. Es gibt weniges, was noch ein bisschen härter ist, aber das sind Randerscheinungen. Aber der Diamant ist insofern ein sehr interessantes Ding, weil er was mit dem Kohlenstoff zu tun hat. Diamant ist ja in Wahrheit reiner Kohlenstoff. Im doppelten Sinne rein, eben auch die Reinheit, die dann zum Ausdruck kommt, wenn wirklich so ein schöner geschliffener Diamant da ist, der lupenrein sozusagen ist, dann offenbart er etwas von dieser Reinheit und dann zeigt er, dass er eigentlich in der physischen Welt in Wahrheit ein hohler Raum ist, in dem sich Geistiges aufhalten kann oder zur Wirksamkeit kommen kann, das gleicher Art ist wie die Ich-Kraft des Menschen. Aber allein, dass dieser Kohlenstoff in der Art entstehen konnte, wie wir ihn heute haben, der ihm die Möglichkeit gibt, dass der Kohlenstoff als Diamant erscheinen kann, aber genauso gut als Graphit erscheinen kann, das man aus dem Bleistift kennt, weil ein Bleistift ist eigentlich ein Graphitstift in Wahrheit. Und der hat ganz andere Eigenschaften, er ist glänzend, er wirft das Licht zurück, er ist ganz weich, er schmiert sich und er leitet den elektrischen Strom. Ist daher ganz offen für die Widersacherkräfte. Zum Beispiel. Das ist ganz interessant. Also überall dort, wo Elektrizität ist, wo Magnetismus ist, der auch damit verbunden ist, weil überall, wo Strom fließt, ist Magnetismus vorhanden. Und Rudolf Steiner sagt sehr deutlich, Elektrizität hat was mit den luziferischen Kräften zu tun und der Magnetismus was mit den arimanischen Kräften. Und der Graphit ist offen dafür. Er leitet den elektrischen Strom in dem Moment, wo Strom drin fließt. Er zeigt auch ein Magnetfeld. Also das zeigt sogar schon auf dem Gebiet der Naturkräfte, dass Luzifer und Ahriman ganz eng aneinander gekoppelt sind. Untrennbar in gewisser Weise. Wo der eine ist, muss auch der andere sein. Es kann einmal ein Übergewicht auf der einen oder anderen Seite sein und wir haben halt immer damit zu tun, das auszugleichen. Aber im Prinzip sind sie immer miteinander verbandelt. Auch wenn sie das gar nicht wollen. Sie können nicht ohne einander. Die Asuras sind ein bisschen anders geartet, die haben eine gewisse Selbstständigkeit, sind aber auch der Vermittler von noch intensiveren Naturkräften. Rudolf Steiner bezeichnet das oft an manchen Stellen als die dritte Kraft, eine dritte Naturkraft, von der er sagt, die noch schrecklicher ist in ihrer Wirkung als eben die elektrischen und magnetischen Kräfte. Mit was man es identifizieren soll oder kann, wird auch in der Anthroposophie heftig diskutiert, hat es was mit den Kernkräften und dergleichen zu tun. Ich würde sagen, ja. Es wird oft auch gesagt, es hat was mit der Schwerkraft zu tun, aber ich sehe zumindest in der Schwerkraft also ganz stark die Wirkung der soratischen Wesenheiten. Und die Schwerkraft ist die Voraussetzung für die Bildung, also auch solcher festen, kristallisierenden
Stoffe, wie wir sie jetzt haben. Auf dem alten Mond ist die Schwerkraft nicht in der Form vorhanden, wie wir sie heute kennen. Also das heißt, unsere Erde, unser ganzer Kosmos, der damit verbunden ist, hat also ganz besondere Naturgesetze, die anders sind, als sie auf dem alten Mond waren. Das sagt uns schon das, dass ja eigentlich erst diese weisheitsvolle Ordnung der Natur auf dem alten Mond, also der kosmischen Entwicklungsstufe, die unserer Erde vorangegangen ist, entwickelt wurde. Und erst am Ende ist sie sozusagen als reifes Produkt irgendwo da und wird dann einverleibt unserer Erdentwicklung. Aber es kommen dazu auch die Widersacherkräfte. Und die, verändern diese Weisheit, sagen wir mal so, in ihrem Sinn. Und machen noch etwas anderes daraus, machen aber daraus zum Beispiel, dass die Naturkräfte entstehen können, die heute ganz wesentlich für uns sind. Die uns Schwierigkeiten machen auch, aber die andererseits notwendig sind, um dieses freie, unabhängige Wesen werden zu können, das wir sind. Wir haben die Elektrizität in uns aufgenommen und mit der Elektrizität auch den Magnetismus, und damit haben wir bis in unsere physische Organik hinein die Widersacherkräfte drinnen in uns. Und sie korrespondieren auch mit den Naturkräften draußen, also eben auch in der Natur draußen, in der Erde, wirken die luziferischen Kräfte besonders in den elektrischen Erscheinungen und die arimanischen besonders in den magnetischen Erscheinungen. Ganz stark ist es drüben in Amerika. Im ganzen Boden ist es irgendwo drinnen, es ist auf jedem Fleck der Erde ist es anders, wirken diese Kräfte anders, die magnetischen Kräfte sind anders, die elektrischen Kräfte sind anders, sehr stark, darauf weist Rudolf Steiner auch deutlich hin, ist es in Amerika und ganz besonders im Westen von Amerika. Also dort ist es ganz extrem. Und dazu kommen mit ziemlicher Sicherheit, gerade im Westen Amerikas, eben auch noch die asurischen Kräfte dazu, die von unten wirken. Es ist absolut kein Zufall, dass also die ersten Atombomben in der Wüste von Nevada gezündet wurden und dass dort in der Gegend das Entwicklungszentrum lag. Inspiriert von diesen Kräften, die da unten sind. Und was tun diese Kräfte noch ganz besonders? Also die elektrischen Kräfte, auch die magnetischen Kräfte sprechen ganz stark unseren Doppelgänger an. Und wecken ihn sozusagen auf und heben ihn stärker ins Bewusstsein. Das heißt also, gerade der amerikanische Boden ist prädestiniert dafür, die Auseinandersetzung mit den Doppelgängerkräften an vorderster Front anzugehen. Nur, wir müssen das auch. Wir müssen das auch. Es gibt keine fruchtbare geistige Entwicklung in die Zukunft hinein, wenn wir nicht im Grunde die tägliche Begegnung mit den Doppelgängerkräften haben. Es wird nach und nach, und das wird zu unserem Heil sein, selbstverständlich werden, dass wir, wie soll ich sagen, täglich unseren Doppelgänger grüßen und ihn als Begleiter neben uns sehen. Und wenn das eben nicht der Fall ist und es gibt halt eine gewisse esoterische Strömungen und Methoden, um das irgendwie zu umschiffen, zu umgehen oder zumindest zu kaschieren, vielleicht die Begegnung mit dem Doppelgänger, dann wird die Entwicklung absolut nicht heilsam sein. Weil dann wird er sich immer mehr zu einer eigenständigen Kraft in uns entwickeln, die aber total gegen uns wirkt. In Wahrheit ist der Doppelgänger ja man kann sagen, ein Elementarwesen, ein eigentlich astralisches Elementarwesen, in dem auch unsere ganzen karmischen Verfehlungen eine große Rolle spielen, also in gewisser Weise sogar die Verkörperung dieser ganzen Sachen, die wir mitschleppen, aber wirklich als
eigenständige, elementarische Wesenheit auch, die aber darauf angewiesen ist, von uns verwandelt zu werden, indem wir eben nach und nach alle diese karmischen Verfehlungen, die wir haben, aufarbeiten und sie durch diese Aufarbeitung umwandeln in positive Kräfte. Das ist was ganz Wichtiges. Hätten wir die vielen Fehler in der Vergangenheit nicht gemacht, das ist jetzt schon wieder so eine Sache, die sehr gewichtig ist. Hätten wir die Fehler in der Vergangenheit nicht gemacht, als individueller Mensch, als Menschheit insgesamt, dann könnten wir auch gewisse Kräfte für die Zukunft nicht entwickeln. Damit wird keine der Verfehlungen entschuldigt. Ich meine, wir haben sie sowieso am Hals, weil wir müssen sie aufarbeiten. Also weil das ist genau das, was uns der Christus, der doch unsere Sünden auf sich genommen hat, wie es so schön heißt, uns aber gerade nicht abnimmt. Nämlich diese individuelle Aufgabe, aufzuarbeiten, all das, was wir karmisch mit uns herumschleppen und was sich im Grunde in Form unseres Doppelgängers manifestiert. Und das ist also, wie soll ich sagen, wird immer mehr zur täglichen Aufgabe des Menschen werden, der also wirklich bewusst in die Zukunft streben will, dass er halt daran arbeitet, dass er also täglich an seinem Doppelgänger abliest, wo stehe ich denn eigentlich, was liegt denn noch vor mir, das ist sozusagen die tägliche To-Do-Liste, was habe ich heute zu erledigen. Und daher sollten wir uns nicht schrecken davor, wenn diese Begegnung mit dem Doppelgänger kommt, und sie wird immer mehr kommen. Es gibt viele Berichte darüber, dass das gerade, und das ist ja natürlich nach dem, was ich bereits heute gesagt habe, nicht zufällig, dass solche Begegnungen gerade in Amerika sehr, sehr häufig sind, vergleichsweise. Bei uns, wir schlafen noch ein bisschen. Also bei uns ist es so von Natur aus noch weniger der Fall und interessanterweise, je weiter man gegen den Osten kommt, noch weniger. Also dort ist es der Fall schon, wenn man sich natürlich also intensiv geistig auch auf alten Wegen entwickelt, dann kommt es auch zu solchen Begegnungen, aber sie sind auch anders, als sie jetzt für unsere Zeit kommen werden, immer mehr auch hier in Europa. Und womit hängt das auch zusammen? Und damit sind wir schon wieder bei einer sehr zweischneidigen Sache. Ich habe vorhin gerade gesagt, Amerika ist prädestiniert für diese Begegnungen, allein schon durch die geografische Lage, durch die Bodenbeschaffenheit. Es hat halt wirklich jeder Ort oder jeder Kontinent auch auf der Erde, jedes Inselchen seine spezielle Aufgabe, in dem da ganz spezielle Naturkräfte auch wirken, die, ja, wie soll ich sagen, nur darauf warten, dass sie sich begegnen mit dem menschlichen Ich, das jeden Morgen, wenn es in den physischen Leib, in den belebten physischen Leib wieder sich integriert, sich direkt unmittelbar mit diesen Kräften verbindet. Das heißt, in Amerika ist man schon von Haus aus einmal stärker mit diesen elektrischen und magnetischen Kräften auch verbunden. Mit den Schwerekräften, also mit den stärksten Kräften in Wahrheit, also stärksten Kräften, mit den kosmisch am bedeutendsten Kräften. Nämlich ganz interessant. Wenn man rein physikalisch, astrophysikalisch verstehen will, die Ordnung des Kosmos, dann sieht man, dass da den größten Einfluss hat die Schwerkraft. Obwohl die Schwerkraft von allen Naturkräften, die wir kennen, die allerschwächste ist. Aber die einzige, die wirklich alles, was physisch im Kosmos erscheint, ergreift und die am weitesten praktisch unbegrenzt wirkt. Das ist bei den elektrischen, bei den magnetischen Kräften im Allgemeinen nicht der Fall und am allerwenigsten bei den Kernkräften der Fall. Also das, was sich dort drinnen abspielt. Das ist alles sehr, sehr begrenzt. Dort ist es immens stark, aber wie der Kosmos sich gestaltet, von der physischen Seite her gesehen, ist ganz stark bestimmt durch die Schwerkraft.
Und das heißt, wenn ich damit richtig liege, spielen da die somatischen Kräfte eine ganz wesentliche Rolle in der Gestaltung des ganzen Kosmos. Das ist sozusagen der Widerpart zu den schöpferischen geistigen Kräften, anderen regulären geistigen Kräften, die da hineinkommen. Und jetzt ist es aber so, dass wir diese magnetischen und elektrischen Kräfte, oder sagen wir es zusammengefasst, elektromagnetischen Kräfte, ist ja eben auch kein Zufall, dass die Wissenschaft eben spricht vom Elektromagnetismus, eben weil die beiden Kräfte niemals getrennt voneinander vorkommen oder praktisch niemals getrennt voneinander vorkommen. Das sind also ganz rare Momente, wo die irgendwo alleine auftreten. Also bei elektrostatischen Entladungen vielleicht, da ist einmal zunächst nur die Elektrizität, aber in dem Moment, wo da wirklich ein Blitz herunterfährt oder was, wo also Ladungen sich dann ausgleichen, dann ist schon ein Stromfluss da. Und dann ist schon Magnetismus auch dabei. Aber wenn wir uns heute die Welt anschauen, im Vergleich noch, wie sie vor 50, 100 Jahren war, also nehmen wir jetzt an zur Zeit Rudolf Steiners, dann sehen wir, dass die elektromagnetische Verseuchung, ich sage einmal, der Welt gigantisch gestiegen ist. Und es ist heute so, dass das, was also in Amerika in gewisser Weise naturhaft aus dem Boden kommt, dass das heute im Umfeld der Erde, also im Bereich der Erdatmosphäre bis relativ weit hinaus, schon in den Kosmos hinaus, an ungeheurer Stärke zugenommen hat, und das weltweit. Und das sind Kräfte, die extrem stark auf den Doppelgänger auch wirken. Und ja, jetzt kann man sagen, was tun? Ja, sicher muss man mal sehr aufpassen damit, also, dass man es von der technischen Seite her nicht übertreibt. Und da wird noch einiges zu tun sein. Aber aufzuhalten wird das nicht sein, ganz einfach, weil es auch aus geistiger Sicht notwendig ist, dass wir in diesem Umfeld leben. Es ist ein Anstoß, uns mit dem Doppelgänger auseinanderzusetzen. Und es werden sich alle wehren dagegen, die einen geistigen Weg gehen wollen, wo sie nur schöne Engel sehen. Es ist also tatsächlich, es liegt in der regulären Entwicklung der Erde drinnen, und ich zitiere jetzt noch einmal Rudolf Steiner, was ich schon öfters getan habe. Er sagt, die Erde wird sich zu einem großen, selbst funktionierenden elektrischen Apparat verwandeln. Ja, wie immer man sich das jetzt vorstellen will und für welche Zeit und wie immer das sein mag. Aber es ist eine ganz konkrete Aussage von ihm. Und in der steckt es auf jeden Fall drinnen, dass diese Kräfte Bestandteil der Erdentwicklung immer mehr werden und werden müssen in gewisser Weise. Es ist die entscheidende Frage dabei ist nicht, ob das passiert oder ob man das verhindern kann oder in welchem Maß man es verhindern kann. Die entscheidende Frage wird sein, wie man damit umgeht. Das Entscheidendste bei allen diesen Sachen ist, welche geistig-moralische Gesinnung man hat. Wenn man aus einer guten Gesinnung, wobei, was ist gut? Das ist halt die entscheidende Frage. Wie erkenne ich das überhaupt, was gut ist? Aber ich sage es einmal so vorsichtig, wenn man aus einer guten Gesinnung, das heißt aus einer Gesinnung heraus, es soll etwas sein, was dient dem Heil der Gesamtentwicklung, dann wird es einen anderen Charakter haben, als wenn ich ihn im Sinne egoistischer Bedürfnisse einsetze. Nur, der große Haken daran ist, wie wird dem Menschen das bewusst? Weil, ja, es wäre einfach, wenn es jetzt wirklich da die großen Bösewichte dahinter stehen, die sagen, wir ein kleines Grüppchen von 10 Leuten, wir haben unsere Eigeninteressen und für das machen wir das und der Rest der Welt interessiert uns nicht. Aber
das ist eher die Schauergeschichte aus den Horrorromanen oder aus sonst was. Natürlich, es gibt Zirkel, die ganz in Wahrheit egoistische Interessen haben, die aber sehr wohl der Meinung sind, dass sie dem Heil des Ganzen dienen. Und sie dienen halt, ohne es so genau vielleicht oder die wenigsten genau einschätzen zu können, sie dienen halt den saratischen Wesenheiten. Und, und die sind an vorderster Spitze dessen, ihre Bestrebungen als das Heil der Welt zu verkaufen, sagen wir mal so. Und sie haben bis zu einem gewissen Grad recht, darüber haben wir ja auch schon gesprochen, weil sie versprechen eine perfekt funktionierende Welt. Mit dem kleinen Haken, dass die Freiheit nicht möglich ist drinnen. Aber sie versprechen eine Welt, die perfekter ist als die Welt, die wir haben. Und die perfekter ist als die Welt, die wir kurzfristig oder mittelfristig erreichen können. Aber was heißt das? Was heißt das? Es heißt, es ist eine völlig unfreie Welt, die letztlich einem vollkommenen Endzustand zustrebt, der aber dann in Ewigkeiten sofort rollt. In der nichts Neues mehr im Grunde passiert. Nichts wirklich Neues, wo nur die Täuschung des Neuen entsteht. Das ist etwas, was man nicht unterschätzen darf. Ich meine, es ist wenn es um so einen riesigen Kosmos geht und auch wenn jetzt eine soratische Welt abzweigt und sozusagen ihren Eigenkosmos irgendwo entwickelt, ist es also immer noch eine sehr gigantische Welt, die eine Unmenge von Kombinationen ausspielen kann von dem, was eigentlich schon von Anfang an feststeht, was in ihr schon von Anfang an verankert ist, und das Bestreben dieser soratischen Wesenheiten ist eben das, in Ewigkeit durchzuspielen, das ganze Programm abzuspielen. Und trotzdem entsteht darin nichts wirklich Neues mehr. Nichts wirklich Neues mehr. Also alles, was entsteht, hat nur die Täuschung des Neuen. Das ist so das Bild zum Beispiel, was uns in der Physik die Newtonsche Mechanik zeichnet. Im Grunde sozusagen die Newtonsche Mechanik wäre ein Weltbild, wenn man wirklich kennen würde, den ganzen Kosmos in allen Details, wie sich alles wo bewegt, dann könnte ich letztlich nach dieser Gesetzmäßigkeit vorausberechnen, wie dieser Kosmos in Milliarden, Billiarden von Jahren ausschauen wird oder wie er in der Vergangenheit ausgesehen hat. Das funktioniert mit unserem Kosmos, so wie wir ihn jetzt haben, nicht. Mit einem soratischen Kosmos würde das funktionieren. Das ist ihr Ziel. Und eine solche Welt zu bauen, eine solche perfekte Welt zu bauen, im Sinne der soratischen Wesenheiten, perfekte Welt, in unserem Sinne würde ich sagen, eine Horrorwelt eigentlich in Wahrheit, aber die auf der Oberfläche halt nicht so ausschaut. So etwas hinzubekommen, ist aber auch erst möglich seit unserer Erdentwicklung. Auf den vorhergehenden Stufen war das nicht möglich. Es war dazu notwendig, dass erst eben diese Periode des alten Mondes, der unserer Erdentwicklung vorangegangen ist, dass die sich erfüllt hat, dass die gesamte Weisheit ausgebildet wurde und verankert wurde sozusagen in den ganzen geistigen Wesenheiten, dass so ein Kosmos überhaupt geschaffen werden konnte. Und das Interessante ist ja eben, dass sofort mit der Entstehung des Erdenkosmos, mit der Erdenschöpfung, praktisch am Anfang sofort und in Wahrheit in dem Moment, wo der Christus beginnt zu wirken und damit einen neuen Impuls hineinbringt, diese vollkommene Weisheit, ja, eigentlich gestört wird. Gestört wird durch einen Impuls, der hineinkommt, der jetzt zu einem Wesen führen soll, nämlich dem Menschen, und zu einem menschlichen Ich, das die Freiheit in sich hat.
Und der Mensch ist potenziell der immer wieder, solange er wirklich aus Freiheit, aus seinem Ich heraus schöpft, diese weisheitsvolle Ordnung in Unordnung bringt. Und die in Unordnung bringt dadurch, dass ein neuer schöpferischer Impuls hineinkommt. Immer wieder ein neuer Impuls hineinkommt, der nicht sich aus der Vergangenheit ableitet. Der Kosmos, der aus dem alten Mond herüberkommt, wäre der perfekte Abschluss einer Entwicklung, eben die über den alten Saturn, die alte Sonne, über den alten Mond gegangen ist, und die Erde wäre, wenn es so weitergehen würde, das perfekte Ergebnis davon, das in alle Ewigkeit fortrollt. Und das wäre eine physische Welt, die in Ewigkeiten bestehen würde. Das ist das, was die soratischen Wesenheiten wollen. Das ist ihr Ziel. Und das ist genau das, was der Christus verhindert hat. Schon mit dem ersten Impuls, indem er durch die Gemeinschaft der Elohim, die die Entwicklung unseres Kosmos vorangebracht haben, dass er durch ihre Gemeinschaft gewirkt hat, eben mit dem, ich habe das schon erzählt, also dort, wo es heißt in der Genesis, und die Elohim sprachen, es werde Licht, und es ward Licht. Dort, wo sie zu sprechen beginnen, wirkt durch sie das göttliche Wort, der Christus. Und dieses Wort heißt eigentlich, ja, mit dem Wort Licht, im Deutschen ist es ja so schön, im Wort Licht ist auch das Ich drinnen. Bitte nehmt es jetzt nicht so, dass der Christus hat jetzt auf Deutsch gesagt, Licht, es werde Licht, oder die Elohim hätten es auf Deutsch gesagt. Aber es ist im deutschen Wort Licht, ist es wunderbar trotzdem drinnen, dass in diesem Schöpfungslicht, das da hereinkommt, dieser Ich-Impuls drinnen ist. Und das ist das ganz Besondere, das lebendige Licht, das geistig einschlägt, bis in die materielle Welt hinein und sie eigentlich ich sage es jetzt ganz deutlich, in Umordnung zunächst einmal bringt. Jetzt sage ich nicht Unordnung, sondern Umordnung, einmal so ganz vorsichtig. Aber eben nicht dieses immer ewig das Gleiche durchspielen, sondern es bringt einen neuen Impuls hinein. Und damit ist diese Umordnung im Sinne der soratischen Wesenheiten für sie Unordnung, weil es zerstört ihren perfekten Plan. In dem Moment, wo das Ich einschlägt, mit seiner lebendigen Ich-Kraft einschlägt, bis ins Physische hinein einschlägt, also das heißt, indem sich das Ich verkörpert auf Erden, wird die Welt der soratischen Wesenheiten in Unordnung gebracht. Und darum sind wir Menschen in gewisser Weise eine Bedrohung auch für diese Wesenheiten. Genauso wie sie für uns die größte Bedrohung sind, indem sie eben diesen Ich-Impuls auslöschen, was aber nur geht, wenn wir aus Freiheit dieses freie Ich aufgeben. Wir behalten dann schon eine Ich-Kraft, aber halt eine anders geartete. Weil Ich und Ich ist eben auch nicht das Gleiche. Auch Engelwesenheiten verfügen über so etwas wie ein Ich. Aber es ist anders als das menschliche Ich. Ganz anders als das menschliche Ich. Und wenn also dieser Ich-Impuls einschlägt, dann zerstören wir diese soratisch perfekte Welt, die immer mehr entstehen soll aus ihrem Impuls heraus. Und nur das, indem wir das tun, ist überhaupt die Möglichkeit vorhanden, dass die Entwicklung weitergeht. In dem Sinn jedenfalls weitergeht, also wie sie durch den Christus gewollt ist.
das ist also ein sehr interessanter Aspekt. Ich erzähle euch jetzt nichts, was ihr so genau direkt so bei Rudolf Steiner finden werdet, sondern es ist etwas, was sich aber aus seinen Anregungen heraus erschließt und offenbaren kann. Und was eigentlich auch ganz deutlich in der Apokalypse drinnen steht. Wenn man sie, ja, halt liest, auch jetzt mit dem Bewusstsein, das in unserer Gegenwart möglich ist, mit der erwachenden Bewusstseinsseele, die aber auch die geistigen Hintergründe erfassen kann. Und das heißt also, um was es geht jetzt und worum es geht, also vor allem jetzt, wo wir uns auseinandersetzen mit diesem Abgrund drinnen, aus dem also diese sarmatischen Wesen uns angrinsen sozusagen oder anstarren oder wie auch immer. Und wo die Auseinandersetzung da ist, wo die Frage ist, was tun die mit uns, welchen Einfluss haben sie auf unsere Seele, wird das Ich ihnen Herr oder nicht? Dann ist wichtig zu wissen, dass wirklich die Gefahr besteht, die reale Gefahr besteht, dass die Entwicklung enden könnte jetzt mit einer sich materialisierenden Erde, mit einem sich materialisierenden Kosmos, der in dieser Art dann ewig weitergeht. Der also bedeuten würde, dass der Mensch die Freiheit verliert und dass die ganze Weltentwicklung ihre Zukunft verliert, ihre wirkliche Zukunft verliert. Nicht wahr? An sich geht unsere Weltentwicklung durch 7 Stufen. Das ist durch 7 große kosmische Stufen, die sich immer wieder in 7 Unterstufen gliedern und so weiter. Aber es ist die Gefahr, dass sich das nicht vollendet. Ich meine, es wird so nicht passieren, weil wir dürfen darauf bauen, dass genug Menschen-Iche da sind, die den sarmatischen Wesenheiten widerstehen. Aber ich will es halt einfach einmal so wirklich ganz groß sagen also wenn ihr jetzt angefangen habt, euch zu fürchten davor und wie geht das, dann muss man dazu sagen, es sind die Menschen da, die das aufhalten können, gemeinsam mit der Hilfe des Christus. Und diese Kraft ist unendlich viel größer als das, was diese sarmatischen Wesenheiten uns antun können. Wir können an ihnen nur scheitern, wenn wir uns von ihnen, wie soll ich sagen, verführen lassen, einlullen lassen, vor allem einlullen lassen bezüglich dessen, dass wir unserer eigenen Ich-Kraft nicht gewahr werden und die wirkliche Dimension des Ichs nicht erkennen, diese kosmische Dimension des Christus, der mit unserem Ich verbunden ist. Und durch diese Verbindung aber die Möglichkeit gegeben ist, dass jeder Impuls aus dem individuellen, kleinen menschlichen Ich ein großer kosmischer Impuls wird. Und ein großer kosmischer Impuls wird, der eben für den Fortgang dieser Weltentwicklung sorgt, für den regulären Fortgang sorgt und nicht letztlich in eine ersterbende, perfekte Welt, ich nenne sie ersterbende Welt. Ich meine, sie würde weiterlaufen, ewig in gewisser Weise, aber trotzdem in gewisser Weise auch vollkommen tot sein, weil kein schöpferischer Freiraum mehr drinnen ist. Also darum geht's und die große Gefahr ist eben, wenn das Menschen-Ich verführt wird, seine geistigen Kräfte in den Dienst dieser sarmatischen Wesenheiten zu stellen. Damit arbeite ich dann in gewisser Weise mit an der Zerstörung unserer Zukunft.
Damit gebe ich den soratischen Wesenheiten ja eigentlich erst so richtig die Kraft, die Welt und uns auf einen ganz anderen Weg zu bringen. Wenn wir ihnen nicht die Kräfte geben, werden sie es nicht schaffen. Also sie nähern sich eigentlich von den Kräften, die wir ihnen mehr oder weniger freiwillig zur Verfügung stellen. Freiwillig halt sehr, sehr vorsichtig gesagt, weil die längste Zeit man es halt nicht merkt, dass man das tut und freiwillig tut. Es ist die Entscheidung, sich ganz zu verbinden mit den soratischen Wesenheiten, habe ich auch schon gesagt, fällt zuletzt einmal als ganz freie Entscheidung. Aber das, was ich vorhin mit freiwillig gemeint habe, ist keine wirklich freie Entscheidung, sondern es ist der Glaube daran, dass wir als Freiheit diesen Weg gehen. Und der wird sich immer mehr verbreiten. Der wird sich immer mehr verbreiten. Dafür sorgen diese soratischen Wesenheiten, dass sie den Schein der Freiheit geben, weil der Mensch scheinbar ja doch so viel Neues gestalten kann, was in Wahrheit aber nur eine Kombinatorik aus dem ist, was in dem soratischen System schon drinnen ist. Und wo der Mensch ja sogar dann, wenn er einen schöpferischen Impuls, ohne es ganz bewusst zu erleben, hineinbringt, der aber jetzt eingespannt wird in diese soratische Welt. So in den kleinen Impulsen eingespannt wird dort. Und sozusagen noch zu einer weiteren Perfektion beiträgt. Die ist zwar perfekt, aber sie kann noch umfangreicher werden. Und das kann sie nur werden durch den Beitrag der Menschen. Und das Tolle ist, wir können diese Impulse so in kleinen Dosen geben, dass die soratischen Wesenheiten damit was anfangen können, ohne dass das ganze System zerstört wird. Und das heißt, aber wir Menschen haben dann keinen Einfluss mehr darauf, wie die das einbauen. Wenn wir wirklich aus Freiheit heraus gestalten, wirbeln wir in Wahrheit das ganze System durcheinander. Wenn jetzt die soratischen Wesenheiten erschleichen von uns, dann gelingt es ihnen, das in ihrem Sinne einzubauen in ihr System und es zu bereichern dadurch und zu entkleiden sozusagen dieser Qualität, die dem anhaftet, nämlich dieser Qualität der Freiheit. Nämlich alles, was wir als Freiheit schaffen, hat in sich, wie soll ich sagen, den Impuls, die Kraft, schöpferisch weiterzuwirken. Es gibt den Impuls weiter. Es ist etwas, was nämlich andere Menschen wieder anregt zu Impulsen, zu schöpferischen Impulsen. Und genau das wollen die soratischen Wesenheiten verhindern. Sie wollen zwar den Schein des Neuen drinnen haben und sie sind dankbar für alles, was reinkommt, aber es soll ja nicht die Menschen anregen, da jetzt schon wieder eigenständig aus Freiheit heraus tätig zu werden. Das ja nicht. Also es ist sehr, sehr schlau, wie diese Wesenheiten vorgehen. Und da muss man aber sehen, also dass es das Wichtigste ist, vor allem für geistig strebende Menschen, Bewusstsein zu entwickeln. Dafür, wohin gehen wir wirklich? Und dazu ist extrem wichtig zu schauen, wo wirken die Widersacherkräfte in mir, wo führen mich die auf andere Wege. Und das kann ich eigentlich am allerdeutlichsten ablesen am Doppelgänger. Und darum ist das für unser Bewusstseinsseelenzeitalter jetzt die wichtigste Begegnung, die man haben kann. Und es ist ein Segen, wenn das eine der ersten geistigen Begegnungen ist, die man hat und wenn sie einem dann für den Rest des Lebens weiter begleitet in gewisser Weise. Auch
wenn das zunächst sehr niederschmetternd erscheint, weil man wird im Grunde damit dann tagtäglich mit den eigenen Unvollkommenheiten, mit der karmischen Last, die man mit sich schleppt, konfrontiert. Aber man bekommt auch immer mehr die Kraft, damit umzugehen und gerade aus dem heraus die Kräfte zu schöpfen, in die positive Richtung zu wirken. Wie ich am Anfang gesagt habe, wir haben in der Vergangenheit viele negative Sachen uns einverleibt, indem wir heute den Widersachern gefolgt sind, die wir als karmische Last mit uns schleppen, die als Doppelgänger jetzt in uns wirksam sind irgendwo, aber die wir, wenn wir arbeiten daran, unseren Doppelgänger Schritt für Schritt, das sind immer kleine Schrittchen, die uns nur gelingen, ja wirklich zu erlösen, indem wir also diese Makel, das wir mit uns schleppen, eben ausmerzen, dass wir gerade dadurch die Zukunftskräfte hervorbringen, gerade dadurch. Das sind die entscheidendsten Kräfte für die Zukunft. Und wenn wir uns an das machen, dann werden wir kein Problem haben, mit den Widersachern fertig zu werden. Auch die soratischen Wesenheiten werden uns dann nicht besiegen können. Ich meine, es wird ihnen wohl gelingen, manche Menschen und hoffentlich nicht zu viele in ihr Reich hinüberzubringen. Und wir haben gesagt, es ist noch einiges an Zeit möglich, selbst Menschen, die jetzt dorthin streben, sogar aktiv dorthin streben in diese Richtung, sie können immer noch zurückkommen. Also da geht noch die ganze nächste kosmische Entwicklung vorüber und dann die übernächste, also dieser sogenannte neue Venuszustand dort. Das ist der 6. kosmische Entwicklungszustand. Dort im 6. Unterzustand, also im 6. Lebenszustand eben und dann im 6. Formzustand, dort fällt die endgültige Entscheidung. Bis dahin gibt es die Möglichkeit, sich noch umzuentscheiden. Bis dorthin geht es. Aber wir sollten halt jetzt schon anfangen, uns eben Gedanken zu machen darüber und nicht nur Gedanken, sondern Willenskräfte zu entwickeln, um die Kräfte in uns zu schulen, zu stärken, in unserem Ich zu stärken, die eben mit diesen saratischen Kräften fertig werden. Und die eben genau das Gegenteil sind von dem, was sie wollen, nämlich dass wir alles, was wir schöpferisch hervorbringen, dass sie sich das in ihr Reich einverleiben können, aber so einverleiben können, dass unser schöpferischer Impuls eben nicht wirklich mitgeht, sondern dass er dort nicht weiterwirken kann. Sondern die saratischen Wesenheiten können ja im Grunde nichts anderes machen, als das, was wir schöpferisch hervorbringen und was in sich den Keim des Weiterschöpferischen immer hat, dass sie diesen Keim des Weiterschöpferischen darin abtöten und nur immer die fertigen Früchte nehmen. Mit denen können sie was anfangen. Aber nicht mit dem schöpferischen Impuls als solches, dem aus Freiheit geschaffenen Impuls. Mit dem können sie nichts anfangen. Und das ist der große Unterschied zwischen weißer Magie, wenn man so will, und schwarzer Magie. Das ist der eigentliche Unterschied. Und wir müssen eben nur aufpassen, dass wir nicht unbewusst halt den falschen Weg gehen. Es gibt sicher schon einzelne Menschen, die, ein gewisses Bewusstsein dafür haben und auch bewusst gehen den Weg der schwarzen Magie, aber wie gesagt, auch da ist die endgültige Entscheidung noch nicht gefallen. Es geht schon eine Strecke auch auf diesem Weg, bevor die endgültige Entscheidung fällt. Auch das habe ich schon mal angedeutet, weil das ist nicht so einfach, dass ich sage, ich gehe halt den schwarzmagischen Weg. Ich will ihn gehen.
ernst wird es dann, wenn ich auch ein gewisses Maß an geistigen Kräften schon entwickelt habe, das für die sarmatischen Wesenheiten interessant genug ist. Dann fangen sie an, dann stellt sich die letzte entscheidende Frage, willst du in unser Reich oder nicht? Dann muss es eine vollkommen freie Entscheidung sein. Aber sie nehmen uns überhaupt erst wirklich endgültig auf in das Reich, wenn wir genug zu bieten haben. Jedenfalls in der hohen Position, die dann angedacht ist. Also, wie soll ich sagen, aus sarmatischer Sicht schaut das Ganze so aus, dass wir uns auch qualifizieren müssen für ihre Welt. Es ist nicht so, auch nicht so einfach, dass sie sagen, ja, halt die nicht geistig streben im Sinne des Christus, die können wir ja leicht kassieren. Ja schon, aber interessant wird es erst, wenn sie genug mitbringen an geistigem Potenzial, sich sozusagen verdient gemacht haben für dieses Reich. Das ist ein anderer Aspekt davon. Also diese Wesenheiten sind ziemlich raffiniert. Wir sind ziemlich raffiniert. Also das heißt auch, ist vielleicht auch ein Aspekt drinnen, man muss sich qualifizieren auch für dieses Reich der sarmatischen Wesenheiten und dazu muss man entsprechend große geistige Kräfte entwickeln. Was ist der Haken an dem Ganzen? Der Haken ist, bin ich so weit, erkennen zu können, welcher Richtung meine geistigen Kräfte dienen. In der Vergangenheit war das relativ leicht noch zu erkennen, weil wir genug Unterstützung hatten von den höheren Hierarchien, um uns das zu zeigen. Der Punkt ist, dass wir jetzt so weit sind, dass wir es selbst erkennen müssen, wenn wir es erkennen wollen. Gerade dabei kann uns niemand helfen. Es muss also auch die Erkenntnis dessen, ist das der richtige, ist das der rechte Weg oder ist es der linke Weg sozusagen oder der falsche Weg, ist es der weiße Weg oder ist es der schwarze Weg? Wir müssen es selbst erkennen. Also wenn wir es nicht durch unser Ich erkennen, dann werden wir in Unsicherheit bleiben darüber. An dem, ob es uns angenehm ist oder weniger angenehm ist, lässt sich am allerwenigsten erkennen. Das letzte Mal habe ich gesagt, eher dort, wo es so ausschaut, dass es eher unangenehm ist und uns jedenfalls immer wieder konfrontiert mit den Unzulänglichkeiten, die wir halt haben, dann ist es also eher das Zeichen dafür, dass wir auf dem richtigen Weg sind. Dort, wo diese Schwierigkeiten nicht zu sehen sind, ist es mit Sicherheit der falsche Weg. So viel kann man sagen. Also das heißt, wenn wir vermehrt solche Doppelgegnerbegegnungen in welcher Art auch immer, und sei es nur, es fängt ja schon an, dass man anfängt zu, sage ich mal, leiden unter der Last seiner eigenen Unzulänglichkeiten. Damit fängt es ja schon an. Aber das ist schon zumindest im Gefühlsleben eine Widerspiegelung dessen, was halt drinnen ist. Dann ist das alleine, dass wir es haben, ein Schritt in die richtige Richtung. Aber was dazugehört, ist, dass wir jetzt auch den Mut entwickeln, mit dem umzugehen. Also das heißt, das als Aufgabe anzunehmen. Und egal, ob wir 10-mal, 20-mal, 100-mal stolpern dabei, weil gerade bei den gröberen Brocken, die wir mitschleppen, wird es nicht so einfach sein, dass ich sage, ja, ich nehme mir jetzt vor, bis zum nächsten Jahr habe ich das in Ordnung gebracht. Das sind die Kleinigkeiten, bei denen uns das gelingt. Bei den wirklich gröberen Sachen ist es das, wo wir wahrscheinlich noch mehrere Inkarnationen brauchen werden dazu.
Also mit der Perspektive müssen wir rechnen. Und, aber meine Erfahrung damit ist, wenn man sich einmal, wie soll ich sagen, vertraut gemacht hat mit dieser Aufgabe, die halt eben einfach vor einem liegt. Und man sagt, okay, ist halt so, ich bin noch nicht dort, wo ich sein sollte, ich bin noch lange nicht dort, es ist noch ein Weg, aber wo ich zugleich erkenne, im Ich liegt die Kraft, diesen Weg gehen zu können. Dann bekommt man auch die Kraft, ihn wirklich zu gehen, und dann bekommt man auch die Kraft, sich immer wieder aus dem Tief, das trotzdem immer wieder kommt. Ich sage, Gottes Willen, was ist das für ein Rucksack? Und paradoxerweise, je mehr ich vorankomme auf dem Weg, desto schwerer erscheint der Rucksack. Ja, ganz klar, weil umso mehr sehe ich von den dunklen Flecken, die da sind, von den Aufgaben, die vor mir liegen. Warum es uns nämlich nicht erscheint oder weniger erscheint, liegt halt daran, dass unser Bewusstsein noch nicht so aufgeweckt ist. Und dieses Bewusstsein, wie es eben jetzt in unserem Bewusstseinsseelenzeitalter notwendig ist, dieses geistige Bewusstsein, das kriegen wir halt nur, wenn wir die entsprechenden geistigen Kräfte aufwenden, aber dann sehen wir damit auch immer mehr von dem Winkel, das wir mit uns tragen, und sehen heißt zugleich zu spüren, dass wir es tragen. Also es ist halt eben die Begegnung mit dem Widersacher auch nicht so, dass ich sage, aha, ja interessant, ich sehe das jetzt, aber ich zeige dir die lange Nase, mach was du willst, ich kümmere mich um dich nicht. Ich habe es jetzt gesehen, aber interessiert mich nicht weiter. Der Punkt ist, dieselben Kräfte, die mir das sichtbar machen, machen es halt auch als Last spürbar. Und das ist im Grunde nichts anderes als der Willensansporn, der eigentlich notwendig ist. Also, wie soll ich sagen, die Last zu spüren ist die wirkliche Herausforderung, diese Kraft tätig werden zu lassen. Und damit ist sie erst in Realität da. Das erregt meine Katzen da vorne auch auf. Sie wurlen nervös herum. Ja, aber uns sollte das nicht aufregen. Wir werden mit jedem Schritt stärker. Und der Punkt ist, wir spüren die Last, und zugleich spüren wir aber auch, wie wir immer mehr an Last tragen können. Und eine Last, die man tragen kann, überwindet die Schwere. Wir kommen auf einmal drauf, die Schwere ist ja gar nicht da. Na, das dauert natürlich nur ein bisschen, aber es kommt uns leichter vor auch wieder. Mit jedem Mal, wo es gelingt, uns etwas von dem Dunklen aufzuarbeiten, spüren wir, wie wir in die Leichtigkeit in gewisser Weise ein bisschen hineinkommen. Das heißt, die Schwere überwinden, das heißt aber auch diese soratischen Kräfte überwinden. Sie haben weniger Macht über uns. Mit jedem Schritt. Und das heißt, die kleinste Kleinigkeit, an der wir arbeiten und wo wir eine bessere Kraft an die Stelle setzen, führt zu diesem Erlebnis der Erleichterung. Ja, es kommt wieder das nächste Schwergewicht, weil das Ergebnis ist, wir sehen schon wieder ein Stückchen weiter, ein bisschen mehr von dem, was wir mitschleppen. Und so gehen wir in so einen Rhythmus hinein. Zwischen Schwere fühlen, die Schwere überwinden, den Aufschwung spüren, und das zeigt uns schon wieder den nächsten Brocken. Auf das werden wir uns einrichten müssen. Und das heißt, wir werden jetzt gerade insbesondere in unserem Bewusstseinsseelenzeitalter wirklich immer mehr in dem Bewusstsein liegen, zwischen Himmel und Hölle hin und her zu gehen. Es ist der Schritt in den Abgrund, es ist das sich hinausheben in die höchsten Höhen, und es ist schon wieder ein Hinuntertauchen und noch tiefer hinunterzutauchen und noch höher aufzusteigen und hinunterzutauchen und noch höher aufzusteigen. In dem Prozess finden wir uns jetzt drinnen. Und
dann können die dunklen Seiten kommen, immer wieder kommen und wir können sie begrüßen als unseren Freund, dem wir helfen müssen in Wahrheit, helfen sollen, helfen müssen, wenn wir weiterkommen wollen. Niemand zwingt uns, unser Ich selber kann es nur wollen, aber wenn es weiterkommen will, dann muss es tun. Den Willen zu entwickeln und müssen ist sozusagen dasselbe. Die freieste Handlung ist eine, die ich aus eigenem Willen machen muss. Sonst hebe ich mich selbst auf. Sonst führe ich mich selbst absurdum. Wenn ich sage, ich will, na, lieber doch nicht, dann hebe ich halt mein Ich auf und hebe etwas tatsächlich von meiner Ich-Kraft auf. Also zu scheitern ist überhaupt kein Problem dabei. Ganz im Gegenteil. Also scheitern darf man immer wieder dabei. Ich gebe nichts auf an meiner Ich-Kraft, wenn ich scheitere und morgen wieder scheitere und übermorgen wieder und in 10 Jahren noch immer scheitere und in der nächsten Inkarnation scheitere. Macht nichts. Irgendwann wird es soweit sein, wenn ich dranbleibe. Nur wenn ich es verweigere, aus Freiheit heraus sogar verweigere, sage ich will nicht, dann ist das schon ein Impuls in Wahrheit, die Freiheit aufgeben zu wollen. Das ist der leise Anfang dazu. Das ist das Versprechen, das ich den soaratischen Wesenheiten so etappenweise gebe. Dort, wo ich immer wieder sage, ich will nicht. Ich will nicht, weil diese Sache aufzuarbeiten, das also was mit den Doppelgängerkräften zu tun hat, das ist wirklich unsere ureigenste Aufgabe. Die können wir nur selbst erfüllen, jedes Ich für sich, individuell. Wir können einander Anregungen geben, Unterstützung geben dabei, indem wir Impulse geben, die der andere aufgreift und etwas für sich daraus machen kann, auf das er selber noch nicht gekommen ist. Weil das Ich ist ja was Wunderbares, das Ich ist so eine Art Zündfunke. Und wenn das Ich seine Funken versprüht, sozusagen Funke um Funke versprüht, kann das überall anders zünden, aber das andere Ich muss sozusagen das Brennmaterial dazu liefern und das entflammen, dann wird es plötzlich zu was Eigenem. Also das Ich ist ein Impuls, der wirklich zündend ist in diesem Sinne. Also man spricht ja oft, ich habe eine zündende Idee, die kann durch die Welt gehen, aber es ist noch mehr als eine Idee, es ist eine schaffende Kraft. Es ist eine wirkliche Willenskraft, die geht. Aber eben, wir dürfen es ja den anderen auch wirklich nur in dieser ganz freilassenden Form eines freien Gedankens weitergeben, dann muss er nämlich muss oder kann, wenn er will, diesen Impuls aufnehmen und selber es mit seinem Ich entzünden. Also wir geben den Schatten eigentlich im Grunde nur weiter, der reicht aber, wenn der andere bereit ist dazu, ihn aufzugreifen und selber zu zünden, wenn er will. Darum ist es auch so wichtig, dass wir da nicht suggestiv wirken oder sonst irgendwas. Wenn es suggestiv ist, geht es schon über die Gefühlsebene so unterschwellig und dann geht es sehr schnell in die Willensebene, aber die ist dann unfrei. Die ist nicht frei. Wenn der Impuls aus dem reinen, klaren Denken kommt und auch in ganz gedankenklarer Form an den anderen weitergegeben wird, dann kann der sich frei entscheiden, was er damit tut, ob er was damit tut oder nicht damit tut. Das ist ganz wichtig. Wenn nicht, fängt schon wieder das Problem an. Dann kann es noch so gut gemeint sein, dann wird derselbe Impuls, dieselbe Anregung, die gut sein könnte, führt den anderen zur Unfreiheit. Ja, es wird dann ein zündender Funke dort, der von selber entflammt, der aber von ihm nicht ergriffen ist bewusst oder nur halb bewusst. Und dann ist es schon wieder was in den Abgrund führt. Also das ist so ganz konkret im Leben eine ziemlich diffizile Sache. Und
heißt also auch, dass wir in Wahrheit viel Verantwortung brauchen, um überhaupt auch Impulse weiterzugeben. So locker alles auszustreuen, äh, ist gar nicht so gut. Ach, ich habe jetzt so viel Anthroposophisches gelesen und jetzt streue ich es überall so einfach aus, bla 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 bla, dass das jeder es mitkriegt, dann kann das unter Umständen durchaus auch schädlich sein und dem anderen nicht helfen. Dann wird es zur Beute der Widersacher und die Gefahr ist natürlich noch viel größer, so wie heute, weil wir jetzt gerade da sitzen, so elektronisch verbunden über diese Medien, wo natürlich die arimanischen Mächte, aber die anderen natürlich auch Luzifer und so weiter, lauern, diesen Impuls zu ergreifen. Und ich kann es eigentlich nur wettmachen durch eine noch viel größere Verantwortung für das, was ich sage, wie ich sage, was ich übermittle, wie ich es übermittle. Und das heißt, diese Ebene ist ja interessant, dass eigentlich jetzt die äußere Situation, die Geschehnisse unserer Zeit uns jetzt, also mich jetzt konkret, aber auch euch, die ihr dabei seid, hier dazu geführt haben, dieses Medium zu benutzen. Ich hätte es vorher nicht gemacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber es kam der Impuls einfach, dass jetzt die Zeit es irgendwo erfordert. Es kam einmal die Anregung, willst du das nicht probieren, das zu machen? Habe ich, glaube ich, schon erzählt. Und dann habe ich gesagt, gut, schauen wir, wie das ist. Und bitte. Kann man das dann so verstehen, dass eigentlich dann die moralische Welt diese Kräfte wie überdeckt und eigentlich fast auslöscht? Es ist die ganz große Gefahr, dass es diese moralischen Kräfte, die man sozusagen hineinschicken soll oder die drinnen liegen, aber wenn man halt nicht sehr, sehr, sehr deutlich aufpasst dabei, dass die ins falsche Fahrwasser kommen. Und, und das ist auch eine Signatur ganz besonders unseres Bewusstseins, Seelenzeitalters, hat sich schon angekündigt, sogar in der späteren Zeit der griechisch-lateinischen Entwicklung, also im Mittelalter oder so, aber ganz besonders jetzt im Bewusstseinsseelenzeitalter, das wahnsinnig schwer zu unterscheiden ist, der moralische vom antimoralischen Impuls. Also die Widersacher arbeiten immer mit dem moralischen Argument heute. Oder praktisch fast immer. Und sie machen es dir schmackhaft damit, dass sie und beweisen es eben mit arimanischer Logik geradezu dir sehr deutlich, dass wenn du diesem Impuls nicht folgst, dann handelst du nicht moralisch. Dann bist du ein Gegner der Menschheit, dann bist du ein Gegner der fruchtbaren, gesunden Entwicklung und so weiter. Ich meine, wir haben das genug in letzter Zeit erlebt. Braucht nur euch erinnern, was alles in den Zeitungen berichtet wird und wie schnell dort immer die moralischen Urteile mit dabei sind. Da ist keineswegs irgendwo etwas Freilassendes. Es wird eigentlich sofort ganz klar damit verbunden, das ist moralisch gut, das ist moralisch schlecht. Und es wird dem einzelnen Menschen nicht freigestellt, selber das Urteil zu fällen dazu. Also es wird eigentlich alles getan dazu, dass es nicht fällt, und wenn er es anders fällen sollte, dann steht er halt auf der Abschussliste. Und der soziale Druck ist dann sehr, sehr groß auf den einzelnen Menschen. Also man kann heute ja sagen, dass zum größten Teil alles das, was an Urteilen durch die Medien geht, an moralischen Urteilen durch die Medien geht, dass das den Widersacherimpulsen dient. Ganz deutlich. Und da seht ihr, welche Rolle dabei die Medien spielen. Ich meine, wenn ich das mit Buchtrommeln oder Rauchzeichen verbreiten müsste, ist das lang nicht so effektiv, als wie wir es heute haben, wo ich
die ganze Welt im Grunde damit erreichen kann und die ganze Welt in gewisser Weise gleichschalten kann damit. Weil diese Art von Nachrichten flimmern überall über die Bildschirme mittlerweile. Wurscht, wo das ist, ob das in Afrika irgendwo ist, ob das in China irgendwo ist. Natürlich gibt es dann noch speziell, selbst China, also das so restriktiv ist, was es hineinlässt. Aber es sind dann auch genau die moralischen Etiketten dabei und sogar noch viel stärker, die auf der anderen Seite auch da sind. Und da kommt also dann nur noch sehr viel deutlicher heraus, also welche Kräfte da in Wahrheit dahinter stecken. Dass es eben nicht die guten Kräfte sind. Und da müssen wir also mal sehr, sehr, sehr aufpassen. Und das heißt, man muss selber vor allem sehr, sehr aufpassen, moralische Urteile über diesen oder jenen oder über diese oder jene Situation zu fällen. Die lernen wir am allerbesten, nämlich richtige Urteile zu fällen in der Auseinandersetzung mit unserem Doppelgänger, mit den Verfehlungen, die wir begangen haben. Die können wir am allerbesten einmal beurteilen. Die sind hautnah. Und wenn wir da nicht Trittsicherheit entwickelt haben und da den Mut und die Kraft entwickelt haben, dem, ja, wie soll ich sagen, ganz nüchtern geradezu ins Auge zu schauen, ich sage jetzt bewusst ganz nüchtern ins Auge zu schauen, werde es gleich erklären, dann sollten wir uns nicht erfrechen, über irgendjemand oder über irgendeine Situation, die draußen in der Welt heißt, leichtfertig ein moralisches Urteil zu fällen. Es ist heute viel schwerer, das Urteil zu fällen, als in früheren Zeiten. Viel schwerer. Und das heißt, wir müssen überhaupt aufhören mit dem Schablonisieren, also mit der Schwarz-Weiß-Malerei. Ich meine, das ist eh schon allgemein bekannt fast, aber in der Praxis passiert es ganz wenig, sondern es wird eigentlich immer wieder ganz deutlich weiß und schwarz, weiß und schwarz. Da gut, dort böse, da gut, dort böse, da gut, dort böse. Und der Punkt ist, dass jeder Mensch, weil er seine Verfehlungen aus der Vergangenheit mitträgt, eine Grauzone darstellt in Wahrheit. Das heißt, er hat das Licht in sich, die Lichteskräfte, und er hat die Dunkelkräfte in sich, die letztlich also bis hinuntergehen zu den soratischen Wesenheiten. Und warum ich gesagt habe, man muss dem ganz nüchtern ins Auge schauen, hängt auch mit einem Phänomen zusammen, das mit der Doppelgängerbegegnung verbunden ist oder überhaupt diese erst so richtig ermöglicht oder 1:1 mit ihr geht. Das ist das, was Rudolf Steiner nennt, die Trennung der Seelenkräfte. Denken, fühlen und wollen gehen unterschiedliche Wege, sind von Haus aus nicht mehr in der Harmonie, in der sie einmal waren, dass sie miteinander gehen, dass ich sage, aha, ich sehe hier etwas, das ekelhaft ausschaut. Ja, das kann man heute schon sagen. In früherer Zeit, braucht man gar nicht so weit zurückgehen, war ganz selbstverständlich, dass wenn ich das wirklich konkret vor mir sehe, dass man wirklich sozusagen den Magen umdreht irgendwo. Und das ist gefühlsmäßig, also mich ganz ergreift und daraus auch eine entsprechende Willenshaltung. Dann kommt also man Zug zurück zumindest davor. Das ist heute immer weniger der Fall. Die Medien helfen dabei, also zum Beispiel Kriegsgeschehen, man sieht die ganzen Grauslichkeiten, ich meine, die Medien tun ja alles dazu, um das im Bild zu setzen irgendwo, und ist natürlich leichter dort kühl und nüchtern zu bleiben, als wenn ich direkt am Schlachtfeld selbst bin, das ist schon ganz klar, aber das erzieht uns dazu, diese
Dinge immer mehr auseinanderzuhalten. Und die Menschheit ist heute in dem Zustand seit Beginn des 20. Jahrhunderts, dass diese Trennung von Denken, Fühlen und Wollen voranschreitet. Und je mehr sie voranschreitet, desto mehr kommt die Begegnung mit dem Doppelgänger. Das ist sozusagen damit verbunden. Die Frage ist halt einfach, wie wir damit umgehen. Wenn ich einerseits jetzt nur im nüchternen Denken drinnen alleine bleibe, dann wird es nicht genügen, um mit dem Doppelgänger umzugehen, sondern ich muss aus eigener Kraft jetzt auch einen entsprechenden Willen entwickeln, um mit ihm umzugehen, nämlich an ihm zu arbeiten. Ansonsten wird es ein Erlebnis, das ich habe, das mich vielleicht gefühlsmäßig komplett niederwirft, aber das nicht dazu führt, einen Willensimpuls zu entwickeln, die Arbeit anzugehen, nämlich diesen Widerschein unseres eigenen Wesens in Form des Doppelgängers zu bearbeiten. Also nichts zwingt uns. Diese Spaltung der Seelenkräfte hat aber eben auch wieder die positive Seite, es zwingt uns nichts. Ich kann etwas wahrnehmen, erkennen, logisch durchdenken, aha, ist eine fürchterliche Sache und das war's. Ich kann es dabei belassen. Und das gegenüber den Ereignissen der äußeren Welt, aber noch mehr natürlich eben auch in der Aufarbeitung der eigenen Dinge. Da muss es anfangen. Wir werden nichts in der äußeren Welt am Positiven bewirken können, wenn wir nicht, was heißt im gleichen Maß, im noch größeren Maße in uns etwas bewirken. Es gibt ja in der Anthroposophie die von Rudolf Steiner immer wieder mal erwähnte Regel, also 3 Schritte in der Moral auf einen Schritt in der Erkenntnis. Das gilt aber für das ganze Leben heute, in Wahrheit. Also wenn ich geistig weiterkommen will, dann ist das Wichtigste daran die moralische Kraft, das heißt schlichtweg die Tatkraft zu entwickeln, meinen Doppelgänger zu verwandeln. Nehmen wir es einmal jetzt in dem Bild, das ist die ganz konkrete Aufgabe, die drinnen ist. Und dieser Doppelgänger, oder nennen wir es auch den kleinen Hüter der Schwelle, das ist auch so ziemlich dasselbe. Es ist halt die Frage, in welcher Form es jetzt im Erlebnis erscheint. Da gibt es verschiedenste Abstufungen davon. Und Doppelgänger im Übrigen gibt es die verschiedensten Erscheinungen. Es gibt mehrere Doppelgänger. Es gibt jedenfalls den luziferischen und den arimanischen und es gibt weitere Schattierungen. Also in Wahrheit sind das eine ganze Reihe von Elementarwesen, die ihrer Erlösung harren. Um die geht es eigentlich. Also es ist mehr als ein Wesen und es ist eine Vielzahl von Wesen in Wahrheit, mit denen wir uns herumschlagen müssen, wenn wir weiterkommen wollen. Und je mehr wir das tun, desto mehr werden wir uns auch einen Blick dafür erwerben, was da draußen nicht in Ordnung ist. Und wir werden unseren Beitrag dafür leisten können, dazu, dass das draußen in bessere Bahnen kommt. Das heißt, das, was die anderen Menschen betrifft und was sie miteinander tun. Aber ohne, dass wir an dem selbst in uns arbeiten, ist die Gefahr wahnsinnig groß, dass wir ganz auf den falschen Weg gehen und halt dann mitgehen genau den Weg, den die Medien oder sonst was vorgeben. Wo diese einseitigen Urteilsbildungen drinnen sind. Und darum ist diese Sache mit dem Abgrund halt, wie sie in der Apokalypse geschildert wird, so gewichtig zu nehmen, sollte so aufmerksam studiert werden und nicht studiert im Sinne, ich lese es 100-mal und sage, aha, ja, jetzt kenne ich es aber wirklich schon in- und auswendig, sondern es kommt darauf an, was als Zwischentext sozusagen auftaucht. Es steht nämlich zwischen den Zeilen, stehen ganze Bibliotheken noch. Das heißt, dazwischen die Imaginationen
und die Inspirationen und die Intuitionen dann, die nämlich wirklich moralische Kraft bedeuten, die stehen zwischen den Zeilen. Was drinnen steht, sind die Wegweiser dorthin. Und das heißt, es geht darum, was machen wir daraus? Wie viel erkennen wir? Wie viel erfassen wir imaginativ davon? Was beginnt es zu sprechen zu mir? Und was wird dann wirkliche Intuition, die daraus Willenskraft macht, die ich einsetzen kann, um an mir zu arbeiten, aber auch in der Welt zu arbeiten. Um das geht es darin. Es geht um die Frage, wird das wirkliche freie Ich-Kraft, dann ist es die richtige Intuition, oder ist es die Einflüsterung der soratischen Wesenheiten? Ist es das Tier, das aufsteigt aus dem Abgrund? Oder ist es unser wirkliches Ich, das mit dem Christus verbunden ist? Darum sind die Geschichten so dramatisch. Und auf diese Spaltung der Seelenkräfte wird sehr deutlich in der Apokalypse hingewiesen. Es ist halt wieder ein bisschen verklausuliert, versteckt. Wenn man den Hintergrund nicht kennt, fällt es einem vielleicht auch gar nicht auf. Wir haben es schon bei früheren Vorträgen, es ist schon eine Weile her, gelesen, gegen Ende des 16. Kapitels. Wir stehen ja immer noch so zwischen 16. und 17. Kapitel. Schweben wir so irgendwo über dem Abgrund oder gleiten so in Spiralen immer weiter hinunter, weiß ich nicht, bevor wir dann aufsteigen können. Aber hier im 16. Kapitel, nachdem also die 7. Zornesschale ausgegossen wurde und es eben jetzt wirklich dramatisch wird, dort war das alles zu hören. Also die 7. Schale wurde ausgegossen in die Atmosphäre. Das ist schon mal sehr interessant, in die Atmosphäre. Also die Atmosphäre, die heute, in der die ganzen elektromagnetischen Kräfte zum Beispiel auch wirken. Also es geht jetzt gar nicht zunächst einmal um die unterirdische Sphäre, sondern in die Atmosphäre. Und als also diese 7. Schale ausgegossen wird in die Atmosphäre, da ertönte eine mächtige Stimme aus dem Tempel vom Throne her. Also von dort, wo das Zentrum des wirklichen Geistigen her ist. Es ist geschehen. Und es zuckten die Blitze, es ertönten die Stimmen, Donner rollten und ein großes Erdbeben erdröhnte, wie es noch keines gegeben hatte, solange Menschen auf der Erde leben. Ein so urgewaltiges Erdbeben war es. Und was ist die Folge davon? Und die große Stadt, in Klammer Babylon, fiel in 3 Teile auseinander. Es ist so, ja gut, das war halt der Erdbeben und das ist halt in 3 Teile zerfallen. Das steht nicht zufällig hier. Die große Babylon, die große Stadt Babylon, eigentlich ist es die ganze Menschheit. Die ganze zivilisierte Menschheit, wenn man so will. Die Stadt ist ein Bild für den Menschen, der aus dem Naturzustand in gewisser Weise herausgewachsen ist und beginnt, seine eigene Welt zu bauen. Also der Städter ist sozusagen das Bild für den Menschen, der die zukünftige Erde baut. Muss nicht unbedingt so sein wie die Städte, die wir jetzt haben. Weil die Städte der Zukunft werden ganz anders sein, wenn es gut läuft. Ich meine, wenn es schlecht läuft, wird es immer schlimmer werden. Es ist immer schlimmer geworden bis zum heutigen Tag in gewisser Weise. Es gibt hier und da auch andere Aspekte, was anders gebaut. Man kann Städte auch anders bauen und es gibt Beispiele dafür. Nämlich wo Natur und
Zivilisation sozusagen in einen gewissen Einklang, in eine gewisse Harmonie gebracht werden und trotzdem die Möglichkeit geben, dass der Mensch also dort seine Freiheit voll und ganz entwickeln kann, weil wir könnten sie nicht entwickeln, wenn wir jetzt irgendwo nur im Urwald leben würden. Das muss aber auch ganz klar sein. Der heutige Mensch versetzt irgendwo in einen Urwald, den es im Grunde kaum mehr gibt, kann dort auf Sicht hinaus seine Freiheit nicht so entwickeln, wie er sie in einer Welt, ja, wenn er sie dort entwickeln würde, was würde er daraus machen? Aus dem Urwald einen Kulturwald machen. Dann, ja dann schon, natürlich, der heutige Mensch bringt eine andere Ich-Kraft mit, aber dann entweder wandelt es um zu einem Kulturwald oder wenn er im Urwald bleibt und ihn so lässt, wie er ist, dann wird er selbst zum ja, Urwaldmenschen sich zurückentwickeln im Grunde. Ich meine, wird in der krassen Form nicht, weder in der einen noch in der anderen Richtung stattfinden, aber es ist nicht zufällig, dass eben das Städtewesen etwas zu tun hat, auch mit dem Seelischen des Menschen, das durch das freie Ich bestimmt ist. Mit der ganzen Bandbreite zwischen dem völlig in Irrtum verfallen zu können, völlig den Widersachern verfallen zu können, aber auch zum Höchsten aufsteigen zu können. Also die Babylon war in der Vergangenheit ein Bild für beides auch irgendwo. Babylon war Ort höchster Einweihungsstätte, die mit den kosmischen Geheimnissen in Einklang stand. Das ist das eine. Ich meine, Babylon, sogar das Neubabylonische Reich, das Chaldäische Reich, die Chaldäer waren die Sternenkundigen, die sozusagen also gelesen haben in den Sternen, welche Impulse für die Erde notwendig sind. Die haben es da also zu einer hohen Kunst gebracht. Das war also eine Blüte und da gab es also ganz hohe Eingeweihte, die dort tätig waren. Nicht umsonst sind die Weisen aus dem Morgenland, die dann kommen und ihren Lehrer Zarathustra suchen und so weiter, hängen auch mit dem chaldäischen System irgendwo zusammen, teilweise zumindest. Also da kann große Weisheit drinnen sein, aber zugleich war Babylon auch so in späterer Zeit, so wird es zumindest in der Bibel dann halt auch geschildert, ein Ort der Verdammnis, des Lasters und so weiter. Und im Neuen Testament wird Babylon dann das Synonym für Rom im Grunde. Also wo von der Hure Babylon die Rede ist dann auch ein bisschen sehr schnell im frühen Christentum die Rede davon, also dass das ein Bild für den Verfall Roms ist und dass das geradezu die Seelenkräfte und die Geisteskräfte sind, gegen die man kämpfen muss. Also das steckt da alles drinnen mit der Hure Babylon und mit der Stadt Babylon. Da wird, wie wird es also da jetzt geschildert, und die große Stadt fiel in 3 Teile auseinander und die Städte aller Völker sanken in Trümmer. Und Babylon die Große tauchte vor dem Gedanken der Gottheit auf. Also jetzt ist es schon die Seele, die Seelenwelt, die Hure Babylon ist eigentlich also diese durch die Gesamtheit der Widersacher verdorbene Seelenkraft der ganzen Menschheit. Das ist also der Teil an Seelenkräften, aber jetzt menschheitsweit, der durch die Widersacher verdorben ist. Also man könnte sagen, auch manifestiert sich in der Zahl der ganzen Doppelgänger aller Menschen, die auf Erden leben oder gelebt haben, sich wieder inkarnieren und so weiter, das Heer dieser Wesenheiten auch, beziehungsweise halt der Menschen, die diesen Impulsen dieser Wesenheiten folgen. Und das heißt, es geht also ganz konkret darum, dieses Heer an Doppelgängerwesenheiten zu verwandeln. Das kann aber nur jeder einzelne Mensch mit seinen
Doppelgängerwesenheiten. Mit den kleineren, mit den größeren. Es ist also sehr, sehr vielgestaltig, das Ganze. Und das steht hier drinnen. Und darum geht der große Kampf. Und das mit der Atmosphäre ist insofern auch noch doppelt interessant, weil da ist etwas angedeutet, was in gewisser Weise in einem Bild dann auch, oder was halt in einem Bild in seiner ganzen Geschichte der Dante in seiner göttlichen Komödie aufgegriffen hat. Das Interessante dort ist ja nämlich, dass die im Grunde dramatischste Auseinandersetzung mit den Widersacherkräften, die entscheidendste Auseinandersetzung eben gerade nicht unten im tiefsten Höllenbereich stattfindet, sondern oben auf der Spitze des Läuterungsberges. Und das ist genial, dass das der Dante so schildert. Da ist es sehr, sehr versteckt drinnen. Aber beim Dante ist es ganz deutlich ausgesprochen, da steckt es eigentlich nur in dem Wort Atmosphäre drinnen. Und mit Atmosphäre ist in Wahrheit gemeint der ganze Kreis, der bis über die Mondenbahn hinausgeht. Ich habe in einen der letzten Vorträge auch gesagt, tatsächlich heute sieht sogar die äußere Wissenschaft, aha, die Erdatmosphäre ist sogar weit über die Mondbahn hinaus noch nachweisbar. Gut, das hat jetzt mit den geistigen Kräften nur am Rande zu tun, aber tatsächlich reicht der Einflussbereich, in dem diese, wie soll ich sagen, negativen Astralkräfte, also die eben mit unseren Doppelgängerkräften auch zu tun haben und die mit der ganzen Widersachersphäre zu tun, tatsächlich weit über die Mondbahn noch hinaus. Das ist auch der Bereich, den wir nach dem Tod als Kama Loka durchschreiten, wo es das Kama Loka ist. Und der Punkt ist, wir sind heute so weit im Bewusstseinsseelenzeitalter, dass wir einen gewissen Teil dieser Kama Loka Arbeit schon erstens einmal hier auf Erden absolvieren und ja, damit auch eben ganz, ganz stark schon dran sind, diese ganzen Vorgänge, die nach dem Tod auch passieren, dass das ins Bewusstsein kommt. Wir sind ganz, ganz knapp dran. Ich meine, wir haben einerseits so den Eindruck, ach mein Gott, es ist heute so eine materialistische Zeit, die Menschen haben vom Geistigen überhaupt keine Ahnung mehr und Dinge. Das Interessante ist, es werden immer mehr Erlebnisse hereinkommen davon. Und tragisch ist es, wenn der Mensch aber nicht vorbereitet ist darauf. Dann wird er diese Erlebnisse, die kommen werden, und teilweise schon da sind. Auch interessanterweise gibt es gehäufte Berichte, gerade in Amerika drüben wieder. Was eben damit zusammenhängt, dass dort der große Impuls eben da ist, sich mit den Doppelgängerkräften auseinanderzusetzen. Die ganze Natur hilft dort mit. Aber wenn man nicht ein entsprechendes geistiges Bewusstsein entwickelt, wird man nicht erkennen, um was es da geht. Und dann besteht die Gefahr, dass das absolut kippt, dass das also dann erst recht moralische Verfehlungen anfeuert, dass es zu sogenannten Geisteskrankheiten führt. Das heißt also in Wahrheit führt sogar zu Defekten, die bis ins Physische hineingehen, die aber dann darin münden, dass das Geistige nicht mehr funktioniert, jedenfalls nicht funktioniert im Sinne, dass es eingreifen kann richtig in den Körper, dass also da ein gewisser Zwiespalt entsteht. Dass also das
das reguläre Geistige, unser wirkliches Ich, eben zu wenig den Körper ergreifen kann, aber dafür dann anderen Wesenheiten den Zugang ermöglicht. Dann wird der Mensch immer mehr besessen werden von seinen eigenen Doppelgängerkräften. Und sie übernehmen die Führung und die stehen natürlich jetzt dann wieder als sind Marionetten eben dieser Widersacherwesenheiten. Sei es der luziferischen, der arimanischen, aber im Hintergrund sind die Asuras mit die Fäden und erst recht die soratischen Wesenheiten. Die stehen heute immer dahinter. Also auch das ist das Deutliche hier und indem wir jeden Morgen hereinkommen mit unserem Ich, uns mit den Schwerekräften der Erde verbinden wir uns auch mit diesen soratischen Kräften irgendwo oder begegnen ihnen. Wir spüren sie da drinnen, in Wahrheit. Ja, halt unterbewusst. Unterbewusst spüren wir sie. Und das ist also ein Teil dessen, natürlich, was heute auch von den Menschen aber dann als Last empfunden wird, was halt zu Depressionen führt und zu diesen Dingen und die aber auch dann letztlich münden in gewissen Veränderungen in der Physiologie des Menschen und so weiter. Es kriegt alles eine physiologische Grundlage, aber es ist der Auslöser dafür, sind eigentlich diese Begegnungen mit den Doppelgängerkräften, die aber nicht erkannt und nicht richtig verdaut werden. Dem fängt es an. Und wenn wir das nicht aufarbeiten, dann wird das halt auch zerstörerisch bis ins Körperliche hineinarbeiten. Und mit jedem Schritt, wo es ins Körperliche hineinarbeitet, zerstörerisch hineinarbeitet, hat es das Ich schwerer, den Körper als Werkzeug zu gebrauchen, wie es sein soll, hier während der irdischen Inkarnation. Weil im Grunde sind wir ja auf der Nachfolge Christi noch auf dem Weg, ganz uns vollständig zu inkarnieren. Der Christus hat es in einer Inkarnation innerhalb von 3 Jahren sogar geschafft, den ganzen bis ins Physischste hinein den Körper zu ergreifen. Wir schaffen das erst im Zuge aller unserer Inkarnationen. Da liegen nur einige in der Regel vor uns bei den meisten Menschen. Und dass das eben nicht in der regulären Form zu Ende geht, daran arbeiten die soratischen Kräfte ganz stark. Sie stören das. Und sie werden daher immer mehr stören, auch in der Physiologie des physischen Leibes, damit wir abgelenkt werden davon. Und sie werden zugleich also die Heilmittelchen sozusagen uns anbieten, um von den Beschwerden, die damit verbunden sind, entbunden zu werden. Also das heißt, es werden zunehmend die sogenannten Geisteskrankheiten und es wird dazu geben die Mittelchen, um sie, naja, nicht zu heilen, aber ihre Wirkungen sozusagen scheinbar zu neutralisieren. Sodass man scheinbar ein ganz normales, unter Anführungszeichen, Leben führen kann, aber es geht halt in die Richtung soratische Wesenheiten. Und da gibt es also sehr, sehr, sehr viel, was wirklich ganz konkret zu beachten ist, eben auch, wenn man jetzt solche Mittel, zum Beispiel die Medizin und Pharmazie entwickelt halt diese Mittel heute unter den Einflüsterungen dieser Wesenheiten. Dann wird man sehr aufpassen müssen, was setzt man wann, wo ein, wo ist es gerechtfertigt, weil es ist auch dort so, es ist wie immer nicht schwarz-weiß, alles pfui, alles schlecht, aber auch sicher nicht so, wie es halt die Werbung verspricht, alles gut. Sondern es ist auszutarieren. Es ist da genauso auszutarieren, wie
wie zwischen Gut und Böse im Allgemeinen. Und das Ich hat aber die Möglichkeit, das zu erkennen, ganz individuelles zu erkennen, weil es gibt eben keine allgemeine Regel, das macht es so schwierig. Man kann nicht sagen, das ist schlecht, das ist richtig, das ist in dem Fall richtig, das ist in dem Fall schlecht. Da kann ich Bibliotheken vollschreiben, das sind im Grunde Berichte davon, dass es da oder dort funktioniert hat oder vielleicht funktioniert hat. Hilft mir beim nächsten Fall gar nichts, sondern es ist die individuelle Einschätzung notwendig. Und das heißt, wenn wir solche Mittel einsetzen und sie wahrscheinlich bis zu einem gewissen Grad sogar einsetzen werden müssen, das ist dieselbe Situation, wie wir dem Elektrosmog und der elektromagnetischen Verseuchung nicht entkommen werden. Wir können es lindern, aber vollkommen entkommen werden wir ihm nicht. Genauso wenig, wie wir den Medien ganz entkommen werden, als Menschheit. Ich meine, als Einzelner kann ich sagen, ich glaube, das Ding jetzt zu und schmeiß auf den Müll und weg damit. Aber das wird der Gesamtmenschheit nichts nützen, es wird da sein. Und genauso werden diese Pharmazeutika da sein und wir werden also lernen müssen, damit umzugehen. Und das Umzugehen damit heißt dann vor allem im ganz konkreten Fall zu entscheiden, ist es schädlich, ist es trotz seiner Schädlichkeit im konkreten Fall nützlich und daher angebracht, es im Moment zu verwenden und wenn ja, wie lange und wie oft. Das wird man alles erkennen lernen müssen. Da müssen wir uns noch anstrengen. Ich weiß schon, dass das nicht heute oder morgen schon gelingt, aber es wird gelingen, genau in dem Maße, in dem wir lernen, mit unseren eigenen Widersachern, mit unseren eigenen Doppelgängern. Ja, sie sind halt auch Widersacher gewisserweise, aber sie werden sehr zahm und Helfer und schnurren wie meine Kätzchen, wenn wir daran arbeiten, sie zu erlösen, sprich daran zu arbeiten, ihre Situation zu verbessern. Weil leiden tun sie in Wahrheit am allermeisten unter den Widersachern, die dahinter stehen. Die bereiten ihnen die Schmerzen und sie kommen ja, diese Doppelgängerwesenheiten, eigentlich zu uns, bitte, bitte, mach mich schön. Das wollen sie eigentlich haben. Und das heißt zugleich, lindere meine Schmerzen, lindere alles das, was mir wehtut. Nur oft läuft es halt umgekehrt, der ganze Schmerz, die ganze Krankheit sozusagen, die ganze Seelenkrankheit, die sich da drin ausdrückt in diesen Doppelgängerwesenheiten, ja, die läuft oft halt heute in die umgekehrte Richtung. Und wir lassen uns sozusagen in unserem noch gesunden Seelischen infizieren dadurch, durch die Widersacher. Ich meine, die Widersacher bedienen sich halt natürlich auch dieser Doppelgängerkräfte, aber in die andere Richtung. Und damit wird aber auch diesen Wesenheiten Schaden zugefügt und diese Wesenheiten, wenn sie erlöst werden, haben durchaus eine lichtvolle Zukunft dann. Ich meine, wir müssen denken, wir als Menschen, brauchen wir nur zurückdenken auf den alten Mond oder auch auf die Anfangszeit, selbst noch während unserer Erdentwicklung, bevor wir wirklich den Ich-Funken in uns aufgenommen haben, waren wir eigentlich auch eine Art Elementarwesen. Nichts anderes. Und es gibt Elementarwesen, die, ausscheiden werden aus der Entwicklung. Das heißt, ausscheiden heißt, dass sie in gewisser Weise im Übergehen dann in das Saratische Reich und damit aber aus unserer Entwicklung weg sind. Oder es gibt welche, die eine Aufsteigeentwicklung durchmachen und dann schon auf dem neuen Jupiter die Chance haben, selbst Ich-Wesenheiten zu werden, und zwar sogar solche, die den Freiheitsimpuls mitbekommen. Weil das dann schon möglich ist. Jetzt können wir ihnen diesen Impuls noch nicht geben, aber dann wird es möglich sein. Und sie können, aber jetzt bereiten wir es eben vor, indem wir an ihrer Erlösung arbeiten. Und wir bereiten sie gerade dadurch vor, dass sie selbst dann auch
ein freies Ich in sich aufnehmen können. Weil auch da müssen zwei Wege zusammenkommen. Es muss ein geistiges Wesen diesen Ich-Funken sozusagen ja, zur Verfügung stellen, hinopfern, so wie es die Elohim getan haben, und sie konnten es, indem der Christus durch sie gewirkt hat. Dadurch konnte dieser Funke einer sein, der ein freies Ich dann entzündet. Aber es muss dazu eben auch die Basis vorbereitet sein unten, dass dieser Impuls, dieser Funke empfangen werden kann. Und an dem arbeiten wir mit, wenn wir diese Doppelgängerwesenheiten Schritt für Schritt langsam erlösen, indem wir all die dunklen Flecken herauspolieren. Und das ist sozusagen die tägliche Heldentat, die wir vollbringen können. Und weil es ist wirklich schwierig. Es ist schwierig und ist es schwierig. Das weiß jeder, der ein bisschen nur ein Auge drauf wirft, ist alles so toll, wie man es untertags immer einbildet, und dann kommt man sehr schnell drauf, dass noch einiges zu tun ist. Dass wir das aber tun können. Aber der Punkt ist, der Einflussbereich dieser ganzen Wesenheiten, eben auch dieser Doppelgängerwesenheiten, geht weit hinauf. Er geht durch den ganzen Kamaloka-Bereich durch. Und das heißt, er geht wirklich über die ganze Mondensphäre und sogar etwas darüber hinaus. Weil die Mondensphäre, also dazu muss man sagen, wenn ich sage darüber hinaus, meine ich, wenn man es vergleicht mit der Bahn, wo jetzt der Mond kreist. In Wahrheit ist die Mondensphäre nämlich größer, etwas größer, deutlich größer. Noch. Dazu gibt es auch Hinweise, sehr indirekte Hinweise im Werk von Steiner, können wir uns einmal damit beschäftigen. Aber das ist es jedenfalls, was der Dante andeutet in seiner göttlichen Komödie mit dem Läuterungsberg. Und dass eben gerade dort der entscheidende Punkt, die entscheidende Auseinandersetzung passiert eben dort, wenn wir durch den Kamaloka-Bereich durchgehen und dann über seine Grenze hinausgehen. Das heißt, über diese Mondensphäre hinausgehen und dann in den nächsten Bereich übergehen. Dort entscheidet sich's nach dem Tod ganz wesentlich, dort entscheidet sich's aber auch bei jedem Einweihungsvorgang, bei jedem Vorgang, wo man beginnt, geistig etwas imaginativ wahrzunehmen, weil in Wahrheit gehen wir da auch durch diesen Bereich durch. Ist ja im Grunde nichts anderes. Und wir kommen immer irgendwo, gehen immer dabei durch diesen Kamaloka-Bereich in gewisser Weise durch. Und das ist nur bis jetzt vielfach ausgeblendet worden. Oder es wird in vielen esoterischen Strömungen ausgeblendet irgendwo. Es wird halt nur die schöne Seite genommen in der Imagination und die ganz bewusste Auseinandersetzung mit diesen Kamaloka-Kräften sozusagen, also eigentlich mit unseren Verfehlungen, steht irgendwo mehr am Rande. Und dort müssen wir hinein. Wir werden das nächste Mal, hoffe ich, dann doch, oder ich werde versuchen anzufangen, einmal vorzulesen, ein Stückchen eben aus der göttlichen Komödie, wie Dante das schildert, wie dramatisch es er schildert und wie dramatisch er selber es aufgefasst hatte, weil es ging bei ihm drinnen, dass eigentlich das ganze geistige Gebäude, das für ihn repräsentiert war, durch die Kirche, aber jetzt die Kirche mal im geistigen Sinn. Weil er hat ja ganz arg gewettert, vielfach gegen die Kirche, gegen das Papsttum, so wie es sich entwickelt hat, was die aus der Kirche, nämlich aus der geistigen Kirche gemacht haben. Und
es beginnt damit, dass also nur so das als Vorbereitung zum nächsten Mal. Es erscheint da oben, also Dante ist eben bereits oben in diesem sogenannten irdischen Paradies auf der Spitze des Läuterungsberges, also dort, wo eben auch die alte luziferische Versuchung stattgefunden hat. Und genau dort ist jetzt die ganz entscheidende Stelle. Also Dante erlebt zunächst, wie der Triumphzug der Kirche kommt mit großen Gefolgschaft. Auf dem Triumphwagen selbst ist die Beatrice drauf, die früh verstorbene Jugendfreundin von Dante, der sein ganzes Werk eigentlich gewidmet hat und die aus dem Geistigen heraus seine Inspirationsquelle war in Wahrheit, mit der er ganz stark verbunden war. Und sie wird also auf diesem Triumphwagen hereingezogen. Sie wird gezogen von einem Greif, also einer Gestalt, halb Mensch, halb Vogel, irgendwo noch dazu mit einem Löwenkörper, also ein Löwenkörper, einen Adlerkopf und Flügeln. Und Dante macht aber ganz deutlich, dass dieser Greif der Christus ist. Und es soll darin ausgedrückt werden, die sozusagen göttliche und die menschliche Seite des Christus. Der Löwe wird nämlich ganz deutlich als Hautfarben, ein hautfarbener Löwenkörper ist es mit diesem goldenen, also sprich wie die Sonne strahlenden Adlerkopf und den Schwingern eben. Der zieht diesen Triumphwagen. Und nur später dann, der Christus bindet diesen Triumph, also der Greif sozusagen, bindet diesen Triumphwagen an den verdorrten Baum der Erkenntnis, der blüht auf und dann erhebt sich aber der ganze Triumphwagen und fast der ganze Triumphzug, nur die Beatrice mit den 7 Tugenden und so weiter, die bleiben unten, aber der Triumphwagen erhebt sich, also steigt auf ins Paradies, also in die höheren Sphären. Und kaum ist, also plötzlich der Triumphwagen nicht, aber der Christus mit den Leuten, die also da mitziehen. Der Triumphwagen ist immer angebunden an den Baum, der blüht auf und kaum ist es geschehen, tauchen aber von unten, kaum ist der Christus mit seinem Gefolge weg, tauchen von unten die Widersacherkräfte auf. Der Drache taucht von unten auf, also genau so wie er eben in der Apokalypse geschildert wird als Vorbote, das Tier mit den 7 Häuptern und den 10 Hörnern, das ist ja nur der Vorbote ist. Aber dieser Wagen, der angebundene Wagen, der eigentlich die Kirche darstellt irgendwo, der verwandelt sich selbst zu diesem Wesen. Und also dort kann ganz dramatisch ganz das Gegenteil von dem passieren noch, was eigentlich sein sollte. Und das ist heute mehr denn je bei jeder Beschäftigung mit geistigen Dingen, selbst wenn man nur was liest davon, zu beachten. Aber das werden wir das nächste Mal ganz genau anschauen. Mein Kater, der neben mir liegt, regt sich jetzt gar nicht darüber auf, er liegt ganz entspannt da, schnarchelt ein bisschen vor sich hin und nimmt es mit Gelassenheit. Ja, wir dürfen es auch mit einer gewissen Gelassenheit trotz der großen Dramatik nehmen, indem wir ein bisschen ein Gespür in die Ich-Kraft, in die eigene Ich-Kraft entwickeln und spüren den Christus, der drinnen wirkt. Das ist das Um und Auf. Und das ist jetzt nicht eine beschwichtigende Rede, sondern es ist Versuch, einfach immer wieder auf das hinzuweisen. Es ist potenziell die gesamte göttliche Kraft in dem Ich drinnen. Und sie ist nicht nur befähigt und prädestiniert dazu, mit
mit diesen ganzen Widersacherkräften fertig zu werden, sondern niemand anderer kann es in der Art. Dass die Entwicklung nicht in die soratische Bahn geht, das entscheidet sich an den Menschen, die es tun. An denen entscheidet sich. Es kann niemand anderer für uns machen. Auch der Christus macht es nicht für uns. Sondern wir machen es, und indem wir es machen, macht es der Christus mit uns. Aber nicht ohne uns. Ohne uns kann er es nicht, weil er es nicht will. In einem höheren Sinn. Weil sonst hätte er die ganze Freiheit, die er gebracht hat, am Anfang, sonst würde er sich selbst widerlegen sozusagen. Also das ist ein Schöpfungsimpuls, der hereinkommt, der Wille ist zur Freiheit des Menschen. Und wenn ich es jetzt in der dramatischsten Situation, wo alles schief gehen könnte, kann, den Menschen doch wieder abnehme, indem ich das aus der Hand nehme, dann mache ich diesen Impuls zunichte. Na, das wird der Christus nicht machen, aber dann wird er selbst einschwenken, nämlich auf die soratische Bahn. Na, das wird nicht passieren. Aber die andere Alternative dazu ist nur, er tut es mit uns gemeinsam. Wenn wir es tun und in dem Maße, wie wir es tun, tut er es mit und ergänzt es um die ganze kosmische Dimension. Aber es geht nicht ohne unseren Willen. Aber mit unserem Willen geht es. Geht es. Und das sollte uns einfach den Mut geben. Wir können es. Wir sollten nicht nur immer hypnotisiert stehen vor dem großen Berg, der da ist. Der ganze Läuterungsberg, um den geht es ja jetzt eigentlich, zu sehen, oh Gott, wie hoch ist der, wie hoch muss ich da klettern, wie schwierig ist es da hinauf zu klettern. Und dann, wenn ich oben bin und jetzt schon alles im Grunde abgelegt habe, dann wird es erst recht dramatisch. Dann kommt die letzte große Auseinandersetzung. Und doch, wir können es schaffen. Das ist die Botschaft der göttlichen Komödie. Das hat Dante so deutlich drinnen gezeigt. Und das steckt aber in der Apokalypse genauso drinnen. Nur der Dante hat halt jetzt bestimmte Dinge daraus mit so viel Text vergrößert und so viel Bildern noch dazu gebracht. Aber die Bilder stecken da drinnen. Und der Dante hat sie da herausgeholt. Das heißt, aus dem gleichen geistigen Impuls, aus dem der Johannes das geschrieben hat, ist genau das auch geschöpft. Genau aus dem gleichen geistigen Bereich heraus. Aber da sieht man, wie fähig Dante war, aus den wenigen Anregungen, die da drinnen sind, halt jetzt sein ganz individuell eigenes Bild zu machen, das aber ganz, ganz stimmig ist und eben manche Aspekte, die da sehr versteckt drinnen sind. Wer liest jetzt hinter dem Wort Atmosphäre da, aha, das ist jetzt der ganze Kamaloka-Bereich letztlich, um den es geht. Und wer liest drinnen, aha, die Stadt zerfiel in 3 Teile, dass das mit dem Zerfall dieser Seelenkräfte zu tun hat, die selbstständig werden, also denken, fühlen wollen. Das wird man nicht so leicht daraus herauslesen. Ich meine, das konnte wieder Emil Bock zumindest ein bisschen deutlicher herausarbeiten, weil er diese Übersetzung des Neuen Testaments geschrieben hat, aus der ich gerne zitiere, und die den Sinn des griechischen Urtextes deutlicher oft herausbringt, zumindest an manchen Stellen deutlicher herausbringt, als eine wortwörtliche Übersetzung. Sondern wo er den tieferen Sinn dieser Dinge noch deutlicher hineinbringt in die Sprache. Aber so hatte also Dante einfach ein ganz starkes Gespür aus dem Text, wie er ihn halt kannte, den lateinischen Text der Bibel,
da solche Bilder herauszuholen. Und sie so herauszuholen, dass tatsächlich auch die Arbeit und das Studium dieser göttlichen Komödie, ja, was im Menschen bewirkt. Es ist das Buch eines Eingeweihten. Auch. Auch wenn sein Lehrer Brunetto Latini vielleicht der noch größere Eingeweihte war. Aber da in der göttlichen Komödie kommt der Impuls, wie soll ich sagen, der Dante schafft es, diesen Impuls ganz runter auf die Erde zu bringen, so dass er da wirksam werden kann. Das im Geist Erlebte, dass es da herunten wirksam werden kann und andere Menschen anregen kann über jetzt bereits über 700 Jahre. Ja. Das immer wieder, es gab in der Geschichte der göttlichen Komödie Zeiten, wo sich niemand darum geschert hat und andere, wo die Menschen sich wieder darauf gestürzt haben. Es ist ganz interessant, dass es immer so Wellen gibt, aber ich sage einmal, jetzt ist eine Zeit für die Apokalypse und auch für die göttliche Komödie. Und die arbeiten Hand in Hand. Aber das werden wir ganz konkret anhand der Texte das nächste Mal besprechen. Das nehme ich mir ganz stark vor. Lassen wir es gut sein für heute. Die Viertelstunde plus ist wieder dabei. Ich danke euch für die Geduld, fürs Dabeisein. Und ich danke ganz besonders den lieben Menschen, die die Vorträge aufarbeiten, verschriftlichen und dann auch als Text zugänglich machen, sodass man nachschauen kann, sodass auch ich nachschauen kann, was habe ich denn da und dort genau gesagt. Also vielen Dank. Alles Liebe. Guten Abend. Danke. Danke fürs Dabeisein. Danke auch allen, die beim Livestream dabei sind. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Danke.